Maria Stuart, Trauerspiel von Friedrich von Schiller. Personen: erster Aufzug, erster bis dritter Auftritt. Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Personen: Elisabeth, Königin von England, Maria Stuart, Königin von Schottland, Gefangene in England, Robert Dudley, Graf von Leicester, Georg Talbot, Graf von Shrewsbury, Wilhelm Cecil, Baron von Burleigh, Großschatzmeister, Graf von Kent, Wilhelm Davison, Staatssekretär, Amias Paulet, Ritter, Hüter der Maria, Mortimer, sein Neffe, Graf Aubespine, französischer Gesandter, Graf Bellievre, außerordentlicher Botschafter von Frankreich, O'Kelly, Mortimers Freund, Dowager Drury, zweiter Hüter der Maria, Melville, ihr Haushofmeister, Burgoyne, ihr Arzt, Hannah Kennedy, ihre Amme, Margareta Cole, ihre Kammerfrau, Sheriff der Grafschaft, Offizier der Leibwache, französische und englische Herren, Trabanten, Hofdiener der Königin von England, Diener und Dienerinnen der Königin von Schottland. Erster Aufzug im Schloss zu Fotheringhay, ein Zimmer. Erster Auftritt: Hannah Kennedy, Amme der Königin von Schottland, in heftigem Streit mit Paulet, der im Begriff ist, einen Schrank zu öffnen. Dowager Drury, sein Gehilfe, mit Brecheisen. Kennedy: Was macht ihr, Sir? Welch neue Dreistigkeit! Zurück von diesem Schrank! Paulet: Wo kam der Schmuck her? Vom obern Stock ward er herabgeworfen. Der Gärtner hat bestochen werden sollen mit diesem Schmuck. Fluch über Weiberlist! Trotz meiner Aufsicht, meinem scharfen Suchen, noch Kostbarkeiten, noch geheime Schätze, sich über den Schrank machend. Wo das gesteckt hat, liegt noch mehr. Kennedy: Zurück, Verwegner, hier liegen die Geheimnisse der Lady. Paulet: Die eben such ich, Schriften hervorziehend. Kennedy: Unbedeutende Papiere, bloße Übungen der Feder, des Kerkers traurge Weile zu verkürzen. Paulet: In müß'ger Weile schafft der böse Geist. Kennedy: Es sind französische Schriften. Paulet: Desto schlimmer, die Sprache redet Englands Feind. Kennedy: Konzepte von Briefen an die Königin von England. Paulet: Die überliefre ich. Sie, was schimmert hier? Er hat einen geheimen Ressort geöffnet und zieht aus einem verborgnen Fach Geschmeide hervor. Ein königliches Stirnband, reich an Steinen, durchzogen mit den Lilien von Frankreich. Er gibt es seinem Begleiter. Verwahrt's, Drury, legt's zu dem Übrigen. Drury geht ab. Kennedy: O schimpfliche Gewalt, die wir erleiden! Paulet: Solang sie noch besitzt, kann sie noch schaden, denn alles wird Gewähr in ihrer Hand. Kennedy: Seid gütig, Sir, nehmt nicht den letzten Schmuck aus unserm Leben weg. Die Jammervolle erfreut der Anblick alter Herrlichkeit, denn alles andre habt ihr uns entrissen. Paulet:
es liegt in guter hand, gewissenhaft wird es zu seiner Zeit zurückgegeben. Kennedy. Wer sieht es diesen kahlen wänden an, dass eine Königin hier wohnt? Wo ist die Himmeldecke über ihrem Sitz? Muß sie den zärtlich weich gewöhnten Fuß nicht auf gemeinen, rauhen Boden setzen? Mit grobem Zinn, die schlechtste Edelfrau wird es verschmähn, bedient man ihre Tafel. Paulet. So speiste sie zu Stirling ihren Gatten, da sie aus Gold mit ihrem Buhlen trank. Kennedy. Sogar des Spiegels kleine Notdurft mangelt. Paulet. Solang sie noch ihr eitles Bild beschaut, hört sie nicht auf, zu hoffen und zu wagen. Kennedy. An Büchern fehlt's, den Geist zu unterhalten. Paulet. Die Bibel ließ man ihr, das Herz zu bessern. Kennedy. Selbst ihre Laute ward ihr weggenommen. Paulet. Weil sie verbuhlte Lieder drauf gespielt. Kennedy. Ist das ein Schicksal für die weich erzogne, die in der Wiege Königin schon war? Am üppgen Hof der Medicierin in jeder Freuden Fülle aufgewachsen. Es sei genug, dass man die Macht ihr nahm, muß man die armen Flitter ihr mißgönnen? In großes Unglück lehrt ein edles Herz sich endlich finden, aber wehe tut's, des Lebens kleine Zierden zu entbehren. Paulet. Sie wenden nur das Herz dem Eiteln zu, das in sich gehen und bereuen soll. Ein üppig lastervolles Leben büßt sich in Mangel und Erniedrigung allein. Kennedy. Wenn ihre zarte Jugend sich verging, mag sie's mit Gott abtun und ihrem Herzen. In England ist kein Richter über sie. Paulet. Sie wird gerichtet, wo sie frevelte. Kennedy. Zum Freveln fesseln sie zu enge Bande. Paulet. Doch wusste sie aus diesen engen Banden den Arm zu strecken in die Welt, die Fackel des Bürgerkrieges in das Reich zu schleudern und gegen unsere Königin, die Gott erhalte, Meuchelrotten zu bewaffnen. Erregte sie aus diesen Mauern nicht den Böswicht Parry und den Babington zu der verfluchten Tat des Königsmords? Hielt dieses Eisengitter sie zurück, das edle Herz des Norfolk zu umstricken? Für sie geopfert fiel das beste Haupt auf dieser Insel unterm Henkerbeil, und schreckte dieses jammervolle Beispiel die Rasenden zurück, die sich wetteifernd um ihretwillen in den Abgrund stürzen. Die Blutgerüste füllen sich für sie mit immer neuen Todesopfern an, und das wird nimmer enden, bis sie selbst, die Schuldigste, darauf geopfert ist. O Fluch dem Tag, da dieses Landes Küste gastfreundlich diese Helena empfing. Kennedy. Gastfreundlich hätte England sie empfangen? Die Unglückselige, die seit dem Tag, da sie den Fuß gesetzt in dieses Land, als eine hilfeflehende, Vertriebne bei der Verwandten Schutz zu suchen kam, sich wider Völkerrecht und Königswürde gefangen sieht, in enger Kerkerhaft der Jugend schöne Jahre, muß vertrauern, die jetzt, nachdem sie alles hat erfahren, was das Gefängnis Bittres hat,
gemeinen verbrechern gleich vor des gerichtes schranken gefordert wird und schimpflich angeklagt auf leib und leben, eine königin. paulet, sie kam ins land als eine mörderin, verjagt von ihrem volk, des throns entsetzt, den sie mit schwerer gräueltat geschändet. Verschworen kam sie gegen Englands Glück, der spanischen Maria blut'ge Zeiten zurückzubringen, Engelland katholisch zu machen, an den Franzmann zu verraten. Warum verschmähte sie's, den Edinburger Vertrag zu unterschreiben, ihren Anspruch an England aufzugeben und den Weg aus diesem Kerker schnell sich aufzutun mit einem Federstrich? Sie wollte lieber gefangen bleiben, sich misshandelt sehn, als dieses Titels leerem Prunk entsagen. Weswegen tat sie das? Weil sie den Ränken vertraut, den bösen Künsten der Verschwörung und unheilspinnend diese ganze Insel aus ihrem Kerker zu erobern hofft. Kennedy, ihr spottet, Sir, zur Härte fügt ihr noch den bittern Hohn. Sie hegte solche Träume, die hier lebendig eingemauert lebt, zu der kein Schall des Trostes, keine Stimme der Freundschaft aus der lieben Heimat dringt, die längst kein Menschenangesicht mehr schaute, als ihrer Kerkermeister finstre Stirn, die erst seit kurzem einen neuen Wächter erhielt in eurem rauhen Anverwandten, von neuen Stäben sich umgittert sieht. Paulet, kein Eisengitter schützt vor ihrer List. Weiß ich, ob diese Stäbe nicht durchfeilt, nicht dieses Zimmers Boden, diese Wände von außen fest, nicht hohl von innen sind und den Verrat einlassen, wenn ich schlafe. Fluchvolles Amt, das mir geworden ist, die unheilbrütend Listige zu hüten. Vom Schlummer jagt die Furcht mich auf, ich gehe nachts wie ein gequälter Geist, erprobe des Schlosses Riegel und der Wächter treu und sehe zitternd jeden Morgen kommen, der meine Furcht wahr machen kann. Doch wohl mir, wohl, es ist Hoffnung, dass es bald nun endet, denn lieber möcht ich der verdammten Schar wachstehend an der Höllenpforte hüten, als diese ränkevolle Königin. Kennedy, da kommt sie selbst. Paulet, den Christus in der Hand, die Hoffart und die Weltlust in dem Herzen. Zweiter Auftritt, Maria im Schleier, ein Kruzifix in der Hand, die vorigen. Kennedy, ihr entgegeneilend. O Königin, man tritt uns ganz mit Füßen, der Tyrannei, der Härte wird kein Ziel, und jeder neue Tag häuft neue Leiden und Schmach auf dein gekröntes Haupt. Maria, fass dich, sag an, was neu geschehen ist. Kennedy, sieh her, dein Pult ist aufgebrochen, deine Schriften, dein einzger Schatz, den wir mit Müh gerettet, der letzte Rest von deinem Brautgeschmeide aus Frankreich ist in seiner Hand. Du hast nun nichts Königliches mehr, bist ganz beraubt. Maria, beruhige dich, Hanna, diese Flitter machen die Königin nicht aus. Man kann uns niedrig behandeln, nicht erniedrigen. Ich habe in England mich an viel gewöhnen lernen, ich kann auch das verschmerzen. Sir,
ihr habt euch gewaltsam zugeeignet, was ich euch noch heut zu übergeben willens war. Bei diesen Schriften findet sich ein Brief, bestimmt für meine königliche Schwester von England. Gebt mir euer Wort, dass ihr ihn redlich an sie selbst wollt übergeben und nicht in Burleys ungetreue Hand. Paulet. Ich werde mich bedenken, was zu tun ist. Maria. Ihr sollt den Inhalt wissen, Sir. Ich bitte in diesem Brief um eine große Gunst, um eine Unterredung mit ihr selbst, die ich mit Augen nie gesehn. Man hat mich vor ein Gericht von Männern vorgefordert, die ich als meinesgleichen nicht erkennen, zu denen ich kein Herz mir fassen kann. Elisabeth ist meines Stammes, meines Geschlechts und Ranges. Ihr allein, der Schwester, der Königin, der Frau, kann ich mich öffnen. Paulet. Sehr oft, my Lady, habt ihr euer Schicksal und eure Ehre Männern anvertraut, die eurer Achtung minder würdig waren. Maria. Ich bitte noch um eine zweite Gunst. Unmenschlichkeit allein kann mir sie weigern. Schon lange Zeit entbehr ich im Gefängnis der Kirche Trost, der Sakramente Wohltat, und die mir Kron und Freiheit hat geraubt, die meinem Leben selber droht, wird mir die Himmelstüre nicht verschließen wollen. Paulet. Auf euren Wunsch wird der Dechant des Orts. Maria unterbricht ihn lebhaft. Ich will nichts vom Dechanten, einen Priester von meiner eignen Kirche fordre ich. Auch Schreiber und Notarien verlang ich, um meinen letzten Willen aufzusetzen. Der Gram, das lange Kerkerelend nagt an meinem Leben. Meine Tage sind gezählt, befürcht ich, und ich achte mich gleich einer Sterbenden. Paulet. Da tut ihr wohl, das sind Betrachtungen, die euch geziemen. Maria. Und weiß ich, ob nicht eine schnelle Hand des Kummers langsames Geschäft beschleunigt. Ich will mein Testament aufsetzen, will Verfügung treffen über das, was mein ist. Paulet. Die Freiheit habt ihr, Englands Königin will sich mit eurem Raube nicht bereichern. Maria. Man hat von meinen treuen Kammerfrauen, von meinen Dienern mich getrennt. Wo sind sie? Was ist ihr Schicksal? Ihrer Dienste kann ich entraten, doch beruhigt will ich sein, dass die Getreuen nicht leiden und entbehren. Paulet. Für eure Diener ist gesorgt. Er will gehen. Maria. Ihr geht, Sir. Ihr verlasst mich abermals und ohne mein geängstigt fürchtend Herz der Qual der Ungewissheit zu entladen. Ich bin, dank eurer Späher Wachsamkeit, von aller Welt geschieden. Keine Kunde gelangt zu mir durch diese Kerkermauern. Mein Schicksal liegt in meiner Feinde Hand. Ein peinlich langer Monat ist vorüber, seitdem die 40 Kommissarien in diesem Schloss mich überfallen, Schranken errichtet, schnell mit unanständiger Eile mich unbereitet, ohne Anwaltshilfe vor ein noch nie erhört Gericht gestellt, auf schlau gefasste, schwere Klagepunkte mich, die Betäubte, überraschte, flugs aus dem Gedächtnis Rede stehen lassen. Wie Geister kamen sie,
und schwanden wieder. Seit diesem Tage schweigt mir jeder mund. Ich such umsonst in eurem blick zu lesen, ob meine Unschuld, meiner Freunde Eifer, ob meiner Feinde böser Rat gesiegt. Brecht endlich euer Schweigen, lasst mich wissen, was ich zu fürchten, was zu hoffen habe. Paulet, nach einer Pause. Schließt eure Rechnung mit dem Himmel ab. Maria, ich hoff auf seine Gnade, Sir, und hoffe auf strenges Recht von meinen ird'schen Richtern. Paulet, Recht soll euch werden, zweifelt nicht daran. Maria, ist mein Prozeß entschieden, Sir? Paulet, ich weiß nicht. Maria, bin ich verurteilt? Paulet, ich weiß nichts, milady. Maria, man liebt hier rasch zu Werk zu gehn. Soll mich der Mörder überfallen, wie die Richter? Paulet, denkt immerhin, es sei so, und er wird euch in bessrer Fassung dann als diese finden. Maria, nichts soll mich in Erstaunen setzen, Sir, was ein Gerichtshof in Westminster Hall den Borleys Haß und Hattons Eifer lenkt, zu urteln sich erdreiste. Weiß ich doch, was Englands Königin wagen darf zu tun. Paulet, Englands Beherrscher brauchen nichts zu scheuen als ihr Gewissen und ihr Parlament, was die Gerechtigkeit gesprochen, furchtelos vor aller Welt wird es die Macht vollziehn. Dritter Auftritt, die vorigen, Mortimer, Paulets Neffe, tritt herein und, ohne der Königin einige Aufmerksamkeit zu bezeugen, zu Paulet. Mortimer, man sucht euch, oheim. Er entfernt sich auf eben die Weise. Die Königin bemerkt es mit Unwillen und wendet sich zu Paulet, der ihm folgen will. Maria, Sir, noch eine Bitte. Wenn ihr mir was zu sagen habt, von euch ertrag ich viel. Ich ehre euer Alter. Den Übermut des Jünglings trag ich nicht. Spart mir den Anblick seiner rohen Sitten. Paulet, was ihn euch widrig macht, macht mir ihn wert. Wohl ist er keiner von den weichen Toren, die eine falsche Weiberträne schmelzt. Er ist gereist, kommt aus Paris und Reims und bringt sein treu altenglisch Herz zurück. Lady, an dem ist eure Kunst verloren. Geht ab. Erster Aufzug, dritter Auftritt. Maria Stuart, Trauerspiel von Friedrich von Schiller. Erster Aufzug, 4. bis 6. Auftritt. Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. 4. Auftritt. Maria, Kennedy. Kennedy, darf euch der Rohe das ins Antlitz sagen? O, es ist hart. Maria, in Nachdenken verloren. Wir haben in den Tagen unsers Glanzes dem Schmeichler ein zu willig Ohr geliehn. Gerecht ist's, gute Kennedy, dass wir des Vorwurfs ernste Stimme nun vernehmen. Kennedy, wie? So gebeugt, so mutlos, teure Lady? Wart ihr doch sonst so froh, ihr pflegtet mich zu trösten, und eher mußt ich euren Flattersinn als eure Schwermut schelten. Maria,
ich erkenn ihn. Es ist der blut'ge Schatten König Darnleys, der zürnend aus dem gruftgewölbe steigt, und er wird nimmer Friede mit mir machen, bis meines Unglücks Maß erfüllet ist. Kennedy. Was für Gedanken! Maria. Du vergissest, Hanna, ich aber habe ein getreu Gedächtnis. Der Jahrstag dieser unglückseligen Tat ist heute abermals zurückgekehrt. Er ist's, den ich mit Buß und Fasten feire. Kennedy. Schickt endlich diesen bösen Geist zur Ruh. Ihr habt die Tat mit jahrelanger Reu, mit schweren Leidensproben abgebüßt. Die Kirche, die den Löseschlüssel hat für jede Schuld, der Himmel hat vergeben. Maria. Frisch blutend steigt die längst vergebne Schuld aus ihrem leicht bedeckten Grab empor. Des Gatten Rache forderndes Gespenst schickt keines Messedieners Glocke, kein hochwürdiges in Priesters Hand zur Gruft. Kennedy. Nicht ihr habt ihn gemordet, andre taten's. Maria. Ich wusste drum, ich ließ die Tat geschehn und lockt ihn schmeichelnd in das Todesnetz. Kennedy. Die Jugend mildert eure Schuld, ihr wart so zarten Alters noch. Maria. So zart, und lud die schwere Schuld auf mein so junges Leben. Kennedy. Ihr wart durch blutige Beleidigung gereizt und durch des Mannes Übermut, den eure Liebe aus der Dunkelheit wie eine Götterhand hervorgezogen, den ihr durch euer Brautgemach zum Throne geführt, mit eurer blühenden Person beglückt und eurer angestammten Krone. Konnt er vergessen, dass sein prangend Los der Liebe großmutsvolle Schöpfung war? Und doch vergaß er's, der Unwürdige, beleidigte mit niedrigem Verdacht, mit rohen Sitten eure Zärtlichkeit, und widerwärtig wurd er euren Augen. Der Zauber schwand, der euren Blick getäuscht, ihr floht erzürnt des schändlichen Umarmung und gabt ihn der Verachtung preis. Und er, versucht er's, eure Gunst zurückzurufen, bat er um Gnade, warf er sich bereuend zu euren Füßen, Besserung versprechend? Trotz bot euch der Abscheuliche, der euer Geschöpf war, euren König wollt er spielen, vor euren Augen ließ er euch den Liebling, den schönen Sänger Rizzio durchbohren, ihr rächtet blutig nur die blut'ge Tat. Maria. Und blutig wird sie auch an mir sich rächen. Du sprichst mein Urteil aus, da du mich tröstest. Kennedy. Da ihr die Tat geschehn ließt, wart ihr nicht ihr selbst, gehörtet euch nicht selbst. Ergriffen hat euch der Wahnsinn blinder Liebesglut, euch unterjocht dem furchtbaren Verführer, dem unglücksel'gen Boswell. Über euch mit übermüt'gem Männerwillen herrschte der Schreckliche, der euch durch Zaubertränke, durch Höllenkünste das Gemüt verwirrend erhitzte. Maria. Seine Künste waren keine andre als seine Männerkraft und meine Schwachheit. Kennedy. Nein, sag ich,
alle Geister der Verdammnis mußt er zu Hilfe rufen, der dies Band um eure hellen sinne wob. Ihr hattet kein Ohr mehr für der Freundin Warnungsstimme, kein Aug für das, was wohlanständig war. Verlassen hatte euch die zarte Scheu der Menschen, eure Wangen sonst der Sitz schamhaft errötender Bescheidenheit, sie glühten nur vom Feuer des Verlangens. Ihr warft den Schleier des Geheimnisses von euch, des Mannes keckes Laster hatte auch eure Blödigkeit besiegt, ihr stelltet mit dreister Stirne eure Schmach zur Schau. Ihr ließt das königliche Schwert von Schottland durch ihn, den Mörder, dem des Volkes Flüche nachschallten, durch die Gassen Edinburghs vor euch hertragen im Triumph, umringtet mit Waffen euer Parlament, und hier im eignen Tempel der Gerechtigkeit zwangt ihr mit frechem Possenspiel die Richter, den Schuldigen des Mordes loszusprechen. Ihr gingt noch weiter. Gott! Maria. Vollende nur und reicht ihm meine Hand vor dem Altare. Kennedy. O lasst ein ewig Schweigen diese Tat bedecken. Sie ist schauderhaft, empörend, ist einer ganz Verlornen wert. Doch ihr seid keine Verlorene. Ich kenn euch ja, ich bin's, die eure Kindheit auferzogen. Weich ist euer Herz gebildet, offen ist's der Scham. Der Leichtsinn nur ist euer Laster. Ich wiederhol es gibt böse Geister, die in des Menschen unverwahrter Brust sich augenblicklich ihren Wohnplatz nehmen, die schnell in uns das Schreckliche begehn und, zu der Höll entfliehend, das Entsetzen in dem befleckten Busen hinterlassen. Seit dieser Tat, die euer Leben schwärzt, habt ihr nichts Lasterhaftes mehr begangen. Ich bin ein Zeuge eurer Besserung. Drum fasset Mut, macht Friede mit euch selbst. Was ihr auch zu bereuen habt, in England seid ihr nicht schuldig, nicht Elisabeth, nicht Englands Parlament ist euer Richter. Macht ist's, die euch hier unterdrückt. Vor diesen anmaßlichen Gerichtshof dürft ihr euch hinstellen mit dem ganzen Mut der Unschuld. Maria. Wer kommt? Mortimer zeigt sich an der Türe. Kennedy. Es ist der Neffe. Geht hinein. 5. Auftritt. Die vorigen. Mortimer scheu hereintretend. Mortimer zur Amme. Entfernt euch, haltet Wache vor der Tür, ich habe mit der Königin zu reden. Maria mit Ansehn. Hanna, du bleibst. Mortimer. Habt keine Furcht, milady, lernt mich kennen. Er überreicht ihr eine Karte. Maria sieht sie an und fährt bestürzt zurück. Ha! Was ist das? Mortimer zur Amme. Geht, Dame Kennedy, sorgt, dass mein Oheim uns nicht überfalle. Maria zur Amme, welche zaudert und die Königin fragend ansieht. Geh, geh, tu, was er sagt. Die Amme entfernt sich mit Zeichen der Verwunderung. 6. Auftritt. Mortimer, Maria. Maria. Von meinem Oheim, dem Kardinal von Lothringen aus Frankreich. Liest. Traut dem Sir Mortimer, der euch dies bringt,
denn keinen treuern Freund habt ihr in England. Mortimon mit Erstaunen ansehend. Ist's möglich? Ist's kein Blendwerk, das mich täuscht? So nahe find ich einen Freund und wähnte mich verlassen schon von aller Welt. Find ihn in euch, dem Neffen meines Kerkermeisters, indem ich meinen schlimmsten Feind, Mortimer, sich ihr zu Füßen werfend. Verzeihung für diese verhasste Larve, Königin, die mir zu tragen Kampf genug gekostet, doch der ich's danke, dass ich mich euch nahen, euch Hilfe und Errettung bringen kann. Maria, steht auf, ihr überrascht mich, Sir. Ich kann so schnell nicht aus der Tiefe meines Elends zur Hoffnung übergehen. Redet, Sir, macht mir dies Glück begreiflich, dass ich's glaube. Mortimer steht auf. Die Zeit verrinnt, bald wird mein Oheim hier sein, und ein verhasster Mensch begleitet ihn. Eh euch ihr Schreckensauftrag überrascht, hört an, wie euch der Himmel Rettung schickt. Maria, er schickt sie durch ein Wunder seiner Allmacht. Mortimer, erlaubt, dass ich von mir beginne. Maria, redet, Sir. Mortimer, ich zählte 20 Jahre, Königin, in strengen Pflichten war ich aufgewachsen, in finsterm Haß des Papsttums aufgesäugt, als mich die unbezwingliche Begierde hinaustrieb auf das feste Land. Ich ließ der Puritaner dumpfe Predigtstuben, die Heimat hinter mir. In schnellem Lauf durchzog ich Frankreich, das gepriesene Italien mit heißem Wunsche suchend. Es war die Zeit des großen Kirchenfests, von Pilgerscharen wimmelten die Wege, bekränzt war jedes Gottesbild, es war, als ob die Menschheit auf der Wandrung wäre, wallfahrend nach dem Himmelreich. Mich selbst ergriff der Strom der glaubenvollen Menge und riss mich in das Weichbild Roms. Wie ward mir, Königin, als mir der Säulen Pracht und Siegesbogen entgegenstieg, des Kolosseums Herrlichkeit den Staunenden umfing, ein hoher Bildnergeist in seine heitre Wunderwelt mich schloss. Ich hatte nie der Künste Macht gefühlt. Es hasst die Kirche, die mich auferzog, der Sinne Reiz, kein Abbild duldet sie, allein das körperlose Wort verehrend. Wie wurde mir, als ich ins Innre nun der Kirchen trat und die Musik der Himmel herunterstieg und der Gestalten Fülle verschwenderisch aus Wand und Decke quoll. Das Herrlichste und Höchste gegenwärtig vor den entzückten Sinnen sich bewegte, als ich sie selbst nun sah, die göttlichen, den Gruß des Engels, die Geburt des Herrn, die heilge Mutter, die herabgestiegne Dreifaltigkeit, die leuchtende Verklärung. Als ich den Papst drauf sah in seiner Pracht, das Hochamt halten und die Völker segnen. O was ist Goldes, was Juwelenschein, womit der Erde Könige sich schmücken. Nur er ist mit dem Göttlichen umgeben. Ein wahrhaft Reich der Himmel ist sein Haus, denn nicht von dieser Welt sind diese Formen. Maria,
o schonet mein nicht weiter, höret auf, den frischen lebensteppich vor mir auszubreiten, ich bin elend und gefangen. Mortimer. Auch ich war's, Königin, und mein Gefängnis sprang auf, und frei auf einmal fühlte sich der Geist des Lebens schönen Tag begrüßend. Haß schwur ich nun dem engen dumpfen Buch, mit frischem Kranz die Schläfe mir zu schmücken, mich fröhlich an die Fröhlichen zu schließen. Viel edle Schotten drängten sich an mich und der Franzosen muntre Landsmannschaften. Sie brachten mich zu eurem edeln Oheim, dem Kardinal von Guise, welch ein Mann, wie sicher, klar und männlich groß, wie ganz geboren, um die Geister zu regieren. Das Muster eines königlichen Priesters, ein Fürst der Kirche, wie ich keinen sah. Maria. Ihr habt sein teures Angesicht gesehn, des vielgeliebten, des erhabnen Mannes, der meiner zarten Jugend Führer war. O redet mir von ihm, denkt er noch mein? Liebt ihn das Glück, blüht ihm das Leben noch, steht er noch herrlich da, ein Fels der Kirche? Mortimer. Der Treffliche ließ selber sich herab, die hohen Glaubenslehren mir zu deuten und meines Herzens Zweifel zu zerstreuen. Er zeigte mir, dass grübelnde Vernunft den Menschen ewig in der Irre leitet, dass seine Augen sehen müssen, was das Herz soll glauben, dass ein sichtbar Haupt der Kirche Not tut, dass der Geist der Wahrheit geruht hat auf den Sitzungen der Väter. Die Wahnbegriffe meiner kindschen Seele, wie schwanden sie vor seinem siegenden Verstand und vor der Suada seines Mundes. Ich kehrte in der Kirche Schoß zurück, schwur meinen Irrtum ab in seine Hände. Maria. So seid ihr einer jener Tausende, die er mit seiner Rede Himmelskraft, wie der erhabne Prediger des Berges, ergriffen und zum ew'gen Heil geführt. Mortimer. Als ihn des Amtes Pflichten bald darauf nach Frankreich riefen, sandt er mich nach Reims, wo die Gesellschaft Jesu fromm geschäftig für Englands Kirche Priester auferzieht. Den edeln Schotten Morgan fand ich hier, auch euren treuen Leslie, den gelehrten Bischof von Ross, die auf Frankreichs Boden freudlose Tage der Verbannung leben. Eng schloss ich mich an diese Würdigen und stärkte mich im Glauben. Eines Tags, als ich mich umsah in des Bischofs Wohnung, fiel mir ein weiblich Bildnis in die Augen von rührend wundersamem Reiz. Gewaltig ergriff es mich in meiner tiefsten Seele, und, des Gefühls nicht mächtig, stand ich da. Da sagte mir der Bischof: Wohl mit Recht mögt ihr gerührt bei diesem Bilde weilen. Die schönste aller Frauen, welche leben, ist auch die jammernswürdigste von allen. Um unsers Glaubens willen duldet sie, und euer Vaterland ist's, wo sie leidet. Maria. Der Redliche, nein, ich verlor nicht alles, da solcher Freund im Unglück mir geblieben. Mortimer.
drauf fing er an mit herzerschütternder beredsamkeit mir euer märtyrtum und eurer feinde blutgier abzuschildern. Auch euern stammbaum wies er mir, er zeigte mir eure abkunft von dem hohen hause der Tudor, überzeugte mich, dass euch allein gebührt, in engelland zu herrschen, nicht dieser afterkönigin, gezeugt in ehebrecherischem bett, die heinrich ihr vater selbst verwarf als bastardtochter. Nicht seinem einz'gen zeugnis wollt ich traun, ich holte rat bei allen rechtsgelehrten, viel alte wappenbücher schlug ich nach, und alle kundige, die ich befragte, bestätigten mir eures anspruchs kraft. Ich weiß nunmehr, dass euer gutes recht an england euer ganzes unrecht ist, dass euch dies reich als eigentum gehört, worin ihr schuldlos als gefangne schmachtet. Maria: o dieses unglücksvolle recht, es ist die einz'ge quelle aller meiner leiden. Mortimer: um diese zeit kam mir die kunde zu, dass ihr aus talbots schloss hinweggeführt und meinem oheim übergeben worden. Des himmels wundervolle rettungshand glaubt ich in dieser fügung zu erkennen. Ein lauter ruf des schicksals war sie mir, das meinen arm gewählt, euch zu befreien. Die freunde stimmen freudig bei, es gibt der kardinal mir seinen rat und segen und lehrt mich der verstellung schwere kunst. Schnell ward der plan entworfen und ich trete den rückweg an ins vaterland, wo ich, ihr wißt's, vor 10 tagen bin gelandet. Er hält inne. Ich sah euch, königin, euch selbst, nicht euer bild. O welchen schatz bewahrt dies schloss, kein kerker, eine götterhalle, glanzvoller als der königliche hof von england. O des glücklichen, dem es vergönnt ist, eine luft mit euch zu atmen. Wohl hat sie recht, die euch so tief verbirgt. Aufstehen würde englands ganze jugend, kein schwert in seiner scheide müßig bleiben und die empörung mit gigantischem haupt durch diese friedensinsel schreiten, sähe der brite seine königin. Maria: wohl ihr, säh jeder brite sie mit euren augen. Mortimer: wär er wie ich ein zeuge eurer leiden, der sanftmut zeuge und der edlen fassung, womit ihr das unwürdige erduldet. Denn geht ihr nicht aus allen leidensproben als eine königin hervor? Raubt euch des kerkers schmach von eurem schönheitsglanze? Euch mangelt alles, was das leben schmückt, und doch umfließt euch ewig licht und leben. Nie setz ich meinen fuß auf diese schwelle, dass nicht mein herz zerrissen wird von qualen, nicht von der lust entzückt, euch anzuschauen. Doch furchtbar naht sich die entscheidung, wachsend mit jeder stunde dringet die gefahr. Ich darf nicht länger säumen, euch nicht länger das schreckliche verbergen. Maria: ist mein urteil gefällt? Entdeckt mir's frei, ich kann es hören. Mortimer: es ist gefällt,
die 42 Richter haben ihr schuldig ausgesprochen über euch. Das Haus der Lords und der Gemeinen, die Stadt London, bestehen heftig dringend auf des Urteils Vollstreckung. Nur die Königin säumt noch, aus arger List, dass man sie nötige, nicht aus Gefühl der Menschlichkeit und Schonung. Maria mit Fassung. Sir Mortimer, ihr überrascht mich nicht, erschreckt mich nicht. Auf solche Botschaft war ich schon längst gefasst. Ich kenne meine Richter. Nach den Misshandlungen, die ich erlitten, begreif ich wohl, dass man die Freiheit mir nicht schenken kann. Ich weiß, wo man hinaus will. In ew'gem Kerker will man mich bewahren und meine Rache, meinen Rechtsanspruch mit mir verscharren in Gefängnisnacht. Mortimer. Nein, Königin, o nein, nein! Dabei steht man nicht still. Die Tyrannei begnügt sich nicht, ihr Werk nur halb zu tun. Solang ihr lebt, lebt auch die Furcht der Königin von England. Euch kann kein Kerker tief genug begraben, nur euer Tod versichert ihren Thron. Maria. Sie könnt es wagen, mein gekröntes Haupt schmachvoll auf einen Henkerblock zu legen. Mortimer. Sie wird es wagen, zweifelt nicht daran. Maria. Sie könnte so die eigne Majestät und aller Könige im Staube wälzen, und fürchtet sie die Rache Frankreichs nicht. Mortimer. Sie schließt mit Frankreich einen ew'gen Frieden, dem Duc von Anjou schenkt sie Thron und Hand. Maria. Wird sich der König Spaniens nicht waffnen? Mortimer. Nicht eine Welt in Waffen fürchtet sie, solang sie Frieden hat mit ihrem Volke. Maria. Den Briten wollte sie dies Schauspiel geben? Mortimer. Dies Land, milady, hat in letzten Zeiten der königlichen Frauen mehr vom Thron herab aufs Blutgerüste steigen sehn. Die eigne Mutter der Elisabeth ging diesen Weg, und Katharina Howard, auch Lady Grey, war ein gekröntes Haupt. Maria. Nach einer Pause. Nein, Mortimer, euch blendet eitle Furcht. Es ist die Sorge eures treuen Herzens, die euch vergebne Schrecknisse erschafft. Nicht das Schafott ist's, das ich fürchte, Sir. Es gibt noch andre Mittel, stillere, wodurch sich die Beherrscherin von England vor meinem Anspruch Ruhe schaffen kann. Eh sich ein Henker für mich findet, wird noch eher sich ein Mörder dingen lassen. Das ist's, wovor ich zittre, Sir, und nie setz ich des Bechers Rand an meine Lippen, dass nicht ein Schauder mich ergreift. Er könnte kredenzt sein von der Liebe meiner Schwester. Mortimer. Nicht offenbar, noch heimlich soll's dem Mord gelingen, euer Leben anzutasten. Seid ohne Furcht, bereitet ist schon alles. 12 edle Jünglinge des Landes sind in meinem Bündnis, haben heute früh das Sakrament darauf empfangen, euch mit starkem Arm aus diesem Schloss zu führen. Graf Aubespine, der Abgesandte Frankreichs,
weiß um den bund, er bietet selbst die hände, und sein palast ist's, wo wir uns versammeln. Maria, ihr macht mich zittern, Sir, doch nicht für Freude. Mir fliegt ein böses ahnen durch das Herz. Was unternehmt ihr? Wisst ihr's? Schrecken euch nicht Babingtons, nicht Tischburns blut'ge Häupter auf Londons Brücke warnend aufgesteckt, nicht das Verderben der Unzähligen, die ihren Tod in gleichem Wagstück fanden und meine Ketten schwerer nur gemacht? Unglücklicher, verführter Jüngling, flieht, flieht, wenn's noch Zeit ist, wenn der Späher Burleigh nicht jetzt schon Kundschaft hat von euch, nicht schon in eure Mitte den Verräter mischte. Flieht aus dem Reiche schnell. Marien Stuart hat noch kein glücklicher beschützt. Mortimer, mich schrecken nicht Babingtons, nicht Tischburns blut'ge Häupter auf Londons Brücke warnend aufgesteckt, nicht das Verderben der unzähl'gen andern, die ihren tod in gleichem Wagstück fanden. Sie fanden auch darin den ew'gen ruhm, und Glück schon ist's, für eure Rettung sterben. Maria, umsonst, mich rettet nicht Gewalt, nicht List. Der Feind ist wachsam, und die Macht ist sein. Nicht Paulet nur und seiner Wächterschar, ganz England hütet meines Kerkers Tore. Der freie Wille der Elisabeth allein kann sie mir auftun. Mortimer, o, das hoffet nie. Maria, ein einzger Mann lebt, der sie öffnen kann. Mortimer, o, nennt mir diesen Mann. Maria, Graf Leicester. Mortimer tritt erstaunt zurück. Leicester? Graf Leicester? Euer blutigster Verfolger? Der Günstling der Elisabeth von diesem? Maria, bin ich zu retten, ist's allein durch ihn. Geht zu ihm, öffnet euch ihm frei, und zur Gewähr, dass ich's bin, die euch sendet, bringt ihm dies Schreiben. Es enthält mein Bildnis. Sie zieht ein Papier aus dem Busen. Mortimer tritt zurück und zögert, es anzunehmen. Nehmt hin, ich trag es lange schon bei mir, weil eures oheims strenge Wachsamkeit mir jeden Weg zu ihm gehemmt. Euch sandte mein guter Engel. Mortimer, Königin, dies Rätsel, erklärt es mir. Maria, Graf Leicester wird's euch lösen, vertraut ihm, er wird euch vertrauen. Wer kommt? Kennedy, eilfertig eintretend. Sir Paulet naht mit einem herrn vom Hofe. Mortimer, es ist Lord Burleigh. Fasst euch, Königin, hört es mit Gleichmut an, was er euch bringt. Er entfernt sich durch eine Seitentür. Kennedy folgt ihm. Erster Aufzug, 6. Auftritt. Maria Stuart, Trauerspiel von Friedrich von Schiller. Erster Aufzug, 7. und 8. Auftritt. Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. 7. Auftritt. Maria, Lord Burleigh,
großschatzmeister von England und Ritter Paulet. Paulet. Ihr wünschtet heut Gewissheit eures Schicksals, Gewissheit bringt euch seine Herrlichkeit, mylord von Burleigh, tragt sie mit Ergebung. Maria. Mit Würde, hoff ich, die der Unschuld ziemt. Burleigh. Ich komme als Gesandter des Gerichts. Maria. Lord Burleigh leiht dienstfertig dem Gerichte, dem er den Geist geliehn, nun auch den Mund. Paulet. Ihr sprecht, als wüsstet ihr bereits das Urteil. Maria. Da es Lord Burleigh bringt, so weiß ich es. Zur Sache, Sir. Burleigh. Ihr habt euch dem Gericht der 42 unterworfen, Lady. Maria. Verzeiht, mylord, dass ich euch gleich zu Anfang ins Wort fallen muß. Unterworfen hätt ich mich dem Richterspruch der 42, sagt ihr. Ich habe keineswegs mich unterworfen. Nie konnt ich das. Ich konnte meinem Rang, der Würde meines Volks und meines Sohnes und aller Fürsten nicht so viel vergeben. Verordnet ist im englischen Gesetz, dass jeder Angeklagte durch Geschworne von seinesgleichen soll gerichtet werden. Wer in der Komitee ist meinesgleichen? Nur Könige sind meine Peers. Burleigh. Ihr hörtet die Klagartikel an, ließt euch darüber vernehmen vor Gerichte. Maria. Ja, ich habe mich durch Hattons arge List verleiten lassen, bloß meiner Ehre wegen und im Glauben an meiner Gründe siegende Gewalt ein Ohr zu leihen jenen Klagepunkten und ihren Ungrund darzutun. Das tat ich aus Achtung für die würdigen Personen der Lords, nicht für ihr Amt, das ich verwerfe. Burleigh. Ob ihr sie anerkennt, ob nicht, milady, das ist nur eine leere Förmlichkeit, die des Gerichtes Lauf nicht hemmen kann. Ihr atmet Englands Luft, genießt den Schutz, die Wohltat des Gesetzes, und so seid ihr auch seiner Herrschaft untertan. Maria. Ich atme die Luft in einem englischen Gefängnis, heißt das in England leben, der Gesetze Wohltat genießen? Kenn ich sie doch kaum, nie hab ich eingewilligt, sie zu halten. Ich bin nicht dieses Reiches Bürgerin, bin eine freie Königin des Auslands. Burleigh. Und denkt ihr, dass der königliche Name zum Freibrief dienen könne, blutge Zwietracht in fremdem Lande straflos auszusäen? Wie stünd es um die Sicherheit der Staaten, wenn das gerechte Schwert der Themis nicht die schuldge Stirn des königlichen Gastes erreichen könnte, wie des Bettlers Haupt? Maria. Ich will mich nicht der Rechenschaft entziehn, die Richter sind es nur, die ich verwerfe. Burleigh. Die Richter? Wie, milady? Sind es etwa vom Pöbel aufgegriffene Verworfene, schamlose Zungendrecher, denen Recht und Wahrheit feil ist, die sich zum Organ der Unterdrückung willig dingen lassen? Sind's nicht die ersten Männer dieses Landes selbständig gnug, um wahrhaft sein zu dürfen, um über Fürstenfurcht und niedrige Bestechung weit erhaben sich zu sehn?
sind's nicht dieselben, die ein edles Volk frei und gerecht regieren, deren Namen man nur zu nennen braucht, um jeden Zweifel, um jeden Argwohn schleunig stumm zu machen? An ihrer Spitze steht der Völkerhirte, der fromme Primas von Canterbury, der weise Talbot, der des Siegels wahret, und Howard, der des Reiches Flotten führt. Sagt, konnte die Beherrscherin von England mehr tun, als aus der ganzen Monarchie die edelsten auslesen und zu Richtern in diesem königlichen Streit bestellen? Und wär's zu denken, dass Parteienhaß den einzelnen bestäche, können 40 erlesne Männer sich in einem Spruche der Leidenschaft vereinigen? Maria, nach einigem Stillschweigen: ich höre staunend die Gewalt des Mundes, der mir von je so unheilbringend war. Wie werd ich mich, ein ungelehrtes Weib, mit so kunstfert'gem Redner messen können? Wohl, wären diese Lords, wie ihr sie schildert, verstummen müßt ich, hoffnungslos verloren wär meine Sache, sprechen sie mich schuldig. Doch diese Namen, die ihr preisend nennt, die mich durch ihr Gewicht zermalmen sollen, mylord, ganz andre Rollen seh ich sie in den Geschichten dieses Landes spielen. Ich sehe diesen hohen Adel Englands, des Reiches majestätischen Senat, gleich Sklaven des Serais, den Sultanslaunen Heinrichs des Achten, meines Großohms, schmeicheln. Ich sehe dieses edle Oberhaus gleich feil mit den erkäuflichen Gemeinen Gesetze prägen und verrufen, Ehen auflösen, binden, wie der Mächtige gebietet, Englands Fürstentöchter heute enterben, mit dem Bastardnamen schänden und morgen sie zu Königinnen krönen. Ich sehe diese würd'gen Peers mit schnell vertauschter Überzeugung unter 4 Regierungen den Glauben 4-mal ändern. Burleigh, ihr nennt euch fremd in Englands Reichsgesetzen, in Englands Unglück seid ihr sehr bewandert. Maria, und das sind meine Richter. Lord Schatzmeister, ich will gerecht sein gegen euch, seid ihr's auch gegen mich. Man sagt, ihr meint es gut mit diesem Staat, mit eurer Königin, seid unbestechlich, wachsam, unermüdet. Ich will es glauben, nicht der eigne Nutzen regiert euch regiert allein der Vorteil des Souveräns, des Landes. Eben darum misstraut euch, edler Lord, dass nicht der Nutzen des Staats euch als Gerechtigkeit erscheine. Nicht zweifel ich dran, es sitzen neben euch noch edle Männer unter meinen Richtern, doch sie sind Protestanten, Eiferer für Englands Wohl, und sprechen über mich, die Königin von Schottland, die Papistin. Es kann der Brite gegen den Schotten nicht gerecht sein, ist ein uralt Wort. Drum ist herkömmlich seit der Väter grauen Zeit, dass vor Gericht kein Brite gegen den Schotten, kein Schotte gegen jenen zeugen darf. Die Not gab dieses seltsame Gesetz, ein tiefer Sinn wohnt in den alten Bräuchen, man muß sie ehren, mylord,
Die Natur warf diese beiden feurgen völkerschaften auf dieses Brett im Ozean, ungleich verteilte sie's und ließ sie darum kämpfen. Der Tweed schmales Bette trennt allein die heft'gen Geister, oft vermischte sich das Blut der Kämpfenden in ihren Wellen. Die Hand am Schwerte schauen sie sich drohend von beiden Ufern an, seit 1000 Jahren. Kein Feind bedränget Engeland, dem nicht der Schotte sich zum Helfer zugesellte. Kein Bürgerkrieg entzündet Schottlands Städte, zu dem der Brite nicht den Zunder trug. Und nicht erlöschen wird der Hass, bis endlich ein Parlament sie brüderlich vereint, ein Zepter waltet durch die ganze Insel. Burleigh. Und eine Stuart sollte dieses Glück dem Reich gewähren? Maria. Warum soll ich's leugnen? Ja, ich gesteh's, dass ich die Hoffnung nährte, zwei edle Nationen unterm Schatten des Ölbaums frei und fröhlich zu vereinen. Nicht ihres Völkerhasses Opfer glaubt ich zu werden, ihre lange Eifersucht der alten Zwietracht, unglücksel'ge Glut hofft ich auf ew'ge Tage zu ersticken und, wie mein Ahnherr Richmond die zwei Rosen zusammenband, nach blut'gem Streit die Kronen Schottland und England friedlich zu vermählen. Burleigh. Auf schlimmem Weg verfolgtet ihr dies Ziel, da ihr das Reich entzünden, durch die Flammen des Bürgerkriegs zum Throne steigen wolltet. Maria. Das wollt ich nicht, beim großen Gott des Himmels. Wann hätt ich das gewollt, wo sind die Proben? Burleigh. Nicht streitens wegen kam ich her, die Sache ist keinem Wortgefecht mehr unterworfen. Es ist erkannt durch 40 Stimmen gegen 2, dass ihr die Akte vom vergangnen Jahr gebrochen, dem Gesetz verfallen seid. Es ist verordnet im vergangnen Jahr, wenn sich Tumult im Königreich erhübe, im Namen und zum Nutzen irgendeiner Person, die Rechte vorgibt an die Krone, dass man gerichtlich gegen sie verfahre, bis in den Tod die Schuldige verfolge, und da bewiesen ist. Maria. Mylord von Burleigh, ich zweifle nicht, dass ein Gesetz, ausdrücklich auf mich gemacht, verfasst, mich zu verderben, sich gegen mich wird brauchen lassen. Wehe dem armen Opfer, wenn derselbe Mund, der das Gesetz gab, auch das Urteil spricht. Könnt ihr es leugnen, Lord, dass jene Akte zu meinem Untergang ersonnen ist? Burleigh. Zu eurer Warnung sollte sie gereichen, zum Fallstrick habt ihr selber sie gemacht. Den Abgrund saht ihr, der vor euch sich auftat, und treu gewarnet, stürztet ihr hinein. Ihr wart mit Babington, dem Hochverräter, und seinen Mordgesellen einverstanden. Ihr hattet Wissenschaft von allem, lenktet aus eurem Kerker planvoll die Verschwörung. Maria. Wann hätt ich das getan? Man zeige mir die Dokumente auf. Burleigh. Die hat man euch schon neulich vor Gerichte vorgewiesen. Maria.
die kopien von fremder hand geschrieben, man bringe die beweise mir herbei, daß ich sie selbst diktiert, daß ich sie so diktiert, gerade so wie man gelesen. Burleigh. Daß es dieselben sind, die er empfangen, hat Babington vor seinem tod bekannt. Maria. Und warum stellte man ihn mir nicht lebend vor Augen? Warum eilte man so sehr, ihn aus der Welt zu fördern, eh man ihn mir Stirne gegen Stirne vorgeführt? Burleigh. Auch eure Schreiber Curl und Nau erharrten mit einem Eid, dass es die Briefe seien, die sie aus eurem Munde niederschrieben. Maria. Und auf das Zeugnis meiner Hausbedienten verdammt man mich, auf Treu und Glauben derer, die mich verraten, ihre Königin, die in demselben Augenblick die Treu mir brachen, da sie gegen mich gezeugt? Burleigh. Ihr selbst erklärtet sonst den Schotten Curl für einen Mann von Tugend und Gewissen. Maria. So kannt ich ihn, doch eines Mannes Tugend erprobt allein die Stunde der Gefahr. Die Folter konnt ihn ängstigen, dass er aussagte und gestand, was er nicht wusste. Durch falsches Zeugnis glaubt er sich zu retten und mir, der Königin, nicht viel zu schaden. Burleigh. Mit einem freien Eid hat er's beschworen. Maria. Vor meinem Angesichte nicht. Wie, Sir? Das sind zwei Zeugen, die noch beide leben. Man stelle sie mir gegenüber, lasse sie ihr Zeugnis mir ins Antlitz wiederholen. Warum mir eine Gunst, ein Recht verweigern, dass man dem Mörder nicht versagt? Ich weiß aus Talbots Munde, meines vorgen Hüters, dass unter dieser nämlichen Regierung ein Reichsschluss durchgegangen, der befiehlt, den Kläger dem Beklagten vorzustellen. Wie? Oder hab ich falsch gehört? Sir Paulet, ich hab euch stets als Biedermann erfunden. Beweist es jetzo, sagt mir auf Gewissen, ist's nicht so? Gibt's kein solch Gesetz in England? Paulet. So ist's, milady. Das ist bei uns rechtens. Was wahr ist, muß ich sagen. Maria. Nun, my lord, wenn man mich denn so streng nach englischem Recht behandelt, wo dies Recht mich unterdrückt, warum dasselbe Landesrecht umgehen, wenn es mir wohltat werden kann? Antwortet! Warum ward Babington mir nicht vor Augen gestellt, wie das Gesetz befiehlt? Warum nicht meine Schreiber, die noch beide leben? Burleigh. Ereifert euch nicht, Lady. Euer Einverständnis mit Babington ist's nicht allein. Maria. Es ist's allein, was mich dem Schwerte des Gesetzes bloßstellt, wovon ich mich zu rein'gen habe, my lord. Bleibt bei der Sache, beugt nicht aus. Burleigh. Es ist bewiesen, dass ihr mit Mendoza, dem spanischen Botschafter, unterhandelt. Maria, lebhaft. Bleibt bei der Sache, Lord. Burleigh. Dass ihr Anschläge geschmiedet, die Religion des Landes zu stürzen, alle Könige Europens zum Krieg mit England aufregt. Maria. Und wenn ich's getan, ich hab es nicht getan, jedoch gesetzt, ich tat's. My Lord, man hält mich hier gefangen, wider alle Völkerrechte,
nicht mit dem Schwerte kam ich in dies Land, ich kam herein als eine Bittende, das heilge Gastrecht fordernd, in den Arm der blutsverwandten Königin mich werfend, und so ergriff mich die Gewalt, bereitete mir Ketten, wo ich Schutz gehofft. Sagt an, ist mein Gewissen gegen diesen Staat gebunden? Hab ich Pflichten gegen England? Ein heilig Zwangsrecht üb ich aus, da ich aus diesen Banden strebe, Macht mit Macht abwende, alle Staaten dieses Weltteils zu meinem Schutz aufrühre und bewege. Was irgend nur in einem guten Krieg recht ist und ritterlich, das darf ich üben. Den Mord allein, die heimlich blutge Tat, verbietet mir mein Stolz und mein Gewissen. Mord würde mich beflecken und entehren. Entehren, sag ich, keinesweges mich verdammen, einem Rechtsspruch unterwerfen, denn nicht vom Rechte, von Gewalt allein ist zwischen mir und Engeland die Rede. Burleigh, bedeutend. Nicht auf der Stärke schrecklich Recht beruft euch, Milady, es ist der Gefangenen nicht günstig. Maria, ich bin die Schwache, sie ist die Mächt'ge. Wohl, sie brauche die Gewalt, sie töte mich, sie bringe ihrer Sicherheit das Opfer, doch sie gestehe dann, dass sie die Macht allein, nicht die Gerechtigkeit geübt. Nicht vom Gesetze borge sie das Schwert, sich der verhassten Feindin zu entladen, und kleide nicht in heiliges Gewand der rohen Stärke blutiges Erkühnen. Solch Gaukelspiel betrüge nicht die Welt. Ermorden lassen kann sie mich, nicht richten. Sie geb es auf, mit des Verbrechens Früchten den heilgen Schein der Tugend zu vereinen. Und was sie ist, das wage sie zu scheinen. Sie geht ab. Achter Auftritt. Burleigh, Paulet. Burleigh. Sie trotzt uns, wird uns trotzen, Ritter Paulet, bis an die Stufen des Schaffots. Dies stolze Herz ist nicht zu brechen. Überraschte sie der Urteilsspruch? Saht ihr sie eine Träne vergießen, ihre Farbe nur verändern? Nicht unser Mitleid ruft sie an, wohl kennt sie den Zweifelmut der Königin von England, und unsere Furcht ist's, was sie mutig macht. Paulet, Lord Großschatzmeister, dieser eitle Trotz wird schnell verschwinden, wenn man ihm den Vorwand raubt. Es sind Unziemlichkeiten vorgegangen in diesem Rechtsstreit, wenn ich's sagen darf. Man hätte diesen Babington und Tichburn ihr in Person vorführen, ihre Schreiber ihr gegenüberstellen sollen. Burleigh, schnell. Nein, nein, Ritter Paulet, das war nicht zu wagen. Zu groß ist ihre Macht auf die Gemüter und ihrer Tränen weibliche Gewalt. Ihr Schreiber Curl, ständ er ihr gegenüber, käm es dazu, das Wort nun auszusprechen, an dem ihr Leben hängt, er würde zaghaft zurückziehn, sein Geständnis widerrufen. Paulet, so werden Englands Feinde alle Welt erfüllen mit gehässigen Gerüchten
und des prozesses festliches Gepräng wird als ein kühner Frevel nur erscheinen. Burleigh. Dies ist der Kummer unsrer Königin. Dass diese Stifterin des Unheils doch gestorben wäre, ehe sie den Fuß auf Englands Boden setzte. Paulet. Dazu sag ich Amen. Burleigh. Dass Krankheit sie im Kerker aufgerieben. Paulet. Viel Unglück hätt es diesem Land erspart. Burleigh. Doch hätt auch gleich ein Zufall der Natur sie hingerafft, wir hießen doch die Mörder. Paulet. Wohl wahr, man kann den Menschen nicht verwehren, zu denken, was sie wollen. Burleigh. Zu beweisen wär's doch nicht und würde weniger Geräusch erregen. Paulet. Mag es Geräusch erregen, nicht der laute, nur der gerechte Tadel kann verletzen. Burleigh. O, auch die heilige Gerechtigkeit entflieht dem Tadel nicht. Die Meinung hält es mit dem Unglücklichen, es wird der Neid stets den obsiegend Glücklichen verfolgen. Das Richterschwert, womit der Mann sich ziert, verhasst ist's in der Frauen Hand. Die Welt glaubt nicht an die Gerechtigkeit des Weibes, sobald ein Weib das Opfer wird. Umsonst, dass wir, die Richter, nach Gewissen sprachen. Sie hat der Gnade königliches Recht. Sie muß es brauchen. Unerträglich ist's, wenn sie den strengen Lauf lässt dem Gesetze. Paulet. Und also? Burleigh, rasch einfallend. Also soll sie leben? Nein, sie darf nicht leben, nimmermehr. Eben dies ist's, was unsre Königin beängstigt, warum der Schlaf ihr Lager flieht. Ich lese in ihren Augen ihrer Seele Kampf. Ihr Mund wagt ihre Wünsche nicht zu sprechen, doch viel bedeutend fragt ihr stummer Blick. Ist unter allen meinen Dienern keiner, der die verhasste Wahl mir spart, in ew'ger Furcht auf meinem Thron zu zittern, oder grausam die Königin, die eigne Blutsverwandte, dem Beil zu unterwerfen? Paulet. Das ist nun die Notwendigkeit, steht nicht zu ändern. Burleigh. Wohl stünd's zu ändern, meint die Königin, wenn sie nur aufmerksamre Diener hätte. Paulet. Aufmerksamre? Burleigh. Die einen stummen Auftrag zu deuten wissen. Paulet. Einen stummen Auftrag? Burleigh. Die, wenn man ihnen eine gift'ge Schlange zu hüten gab, den anvertrauten Feind nicht wie ein heilig teures Kleinod hüten. Paulet, bedeutungsvoll. Ein hohes Kleinod ist der gute Name, der unbescholtene Ruf der Königin, den kann man nicht zu wohl bewachen, Sir. Burleigh. Als man die Lady von dem Shrewsbury wegnahm und Ritter Paulets Hut vertraute, da war die Meinung. Paulet. Ich will hoffen, Sir, die Meinung war, dass man den schwersten Auftrag den reinsten Händen übergeben wollte. Bei Gott, ich hätte dieses Schergenamt nicht übernommen, dächt ich nicht, dass es den besten Mann in England forderte. Lasst mich nicht denken,
daß ich's etwas anderm als meinem reinen rufe schuldig bin. Burleigh. Man breitet aus, sie schwinde, lässt sie kränker und kränker werden, endlich still verscheiden, so stirbt sie in der Menschen Angedenken, und euer Ruf bleibt rein. Paulet. Nicht mein Gewissen. Burleigh. Wenn ihr die eigne Hand nicht leihen wollt, so werdet ihr der Fremden doch nicht wehren. Paulet unterbricht ihn. Kein Mörder soll sich ihrer Schwelle nahen, solang die Götter meines Dachs sie schützen. Ihr Leben ist mir heilig, heilger nicht ist mir das Haupt der Königin von England. Ihr seid die Richter, richtet, brecht den Stab, und wenn es Zeit ist, lasst den Zimmerer mit Axt und Säge kommen, das Gerüst aufschlagen. Für den Sheriff und den Henker soll meines Schlosses Pforte offen sein. Jetzt ist sie zur Bewahrung mir vertraut, und seid gewiss, ich werde sie bewahren, dass sie nichts Böses tun soll, noch erfahren. Gehen ab. Erster Aufzug. Maria Stuart, Trauerspiel von Friedrich von Schiller. Zweiter Aufzug, 1. bis 3. Auftritt. Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Der Palast zu Westminster, 1. Auftritt. Der Graf von Kent und Sir William Davison begegnen einander. Davison. Seid ihr's, my Lord von Kent? Schon vom Turnierplatz zurück und ist die Festlichkeit zu Ende? Kent. Wie? Wohntet ihr dem Ritterspiel nicht bei? Davison. Mich hielt mein Amt. Kent. Ihr habt das schönste Schauspiel verloren, Sir, das der Geschmack ersonnen und edler Anstand ausgeführt, denn wißt, es wurde vorgestellt die keusche Festung der Schönheit, wie sie vom Verlangen berennt wird. Der Lord Marschall, Oberrichter, der Seneschall nebst 10 andern Rittern der Königin verteidigten die Festung, und Frankreichs Kavaliere griffen an. Voraus erschien ein Herold, der das Schloss aufforderte in einem Madrigale, und von dem Wall antwortete der Kanzler. Drauf spielte das Geschütz, und Blumensträuße, wohlriechend köstliche Essenzen, wurden aus niedlichen Feldstücken abgefeuert. Umsonst, die Stürme wurden abgeschlagen, und das Verlangen mußte sich zurückziehen. Davison. Ein Zeichen böser Vorbedeutung, Graf, für die französische Brautwerbung. Kent. Nun, nun, das war ein Scherz. Im Ernste, denk ich, wird sich die Festung endlich doch ergeben. Davison. Glaubt ihr? Ich glaub es nimmermehr. Kent. Die schwierigsten Artikel sind bereits berichtigt und von Frankreich zugestanden. Monsieur begnügt sich, in verschlossener Kapelle seinen Gottesdienst zu halten und öffentlich die Reichsreligion zu ehren und zu schützen. Hättet ihr den Jubel des Volks gesehen, als diese Zeitung sich verbreitet,
denn dieses war des landes ew'ge furcht, sie möchte sterben ohne leibeserben und England wider papstes fesseln tragen, wenn ihr die Stuart auf dem throne folgte. Davison: der Furcht kann es entledigt sein, sie geht ins Brautgemach, die Stuart geht zum Tode. Kent: die Königin kommt. Zweiter Auftritt. Die vorigen: Elisabeth von Leicester geführt, Graf Aubespine, Bellievre, Graf Shrewsbury, Lord Burleigh mit noch andern französischen und englischen Herren treten auf. Elisabeth zu Aubespine: Graf, ich beklage diese edeln Herrn, die ihr galanter Eifer über Meer hieher geführt, dass sie die Herrlichkeit des Hofs von Saint-Germain bei mir vermissen. Ich kann so prächt'ge Götterfeste nicht erfinden als die königliche Mutter von Frankreich. Ein gesittet fröhlich Volk, das sich, so oft ich öffentlich mich zeige, mit Segnungen um meine Sänfte drängt. Dies ist das Schauspiel, das ich fremden Augen mit eingem Stolze zeigen kann. Der Glanz der Edelfräulein, die im Schönheitsgarten der Katharina blühn, verberge nur mich selber und mein schimmerlos Verdienst. Aubespine: nur eine Dame zeigt Westminsterhof dem überraschten Fremden, aber alles, was an dem reizenden Geschlecht entzückt, stellt sich versammelt dar in dieser einen. Bellievre: erhabne Majestät von Engelland, vergönne, dass wir unsern Urlaub nehmen und Monsieur, unsern königlichen Herrn, mit der ersehnten Freudenpost beglücken. Ihn hat des Herzens heiße Ungeduld nicht in Paris gelassen, er erwartet zu Amiens die Boten seines Glücks, und bis nach Calais reichen seine Posten das Ja-Wort, das dein königlicher Mund aussprechen wird mit Flügelschnelligkeit zu seinem trunknen Ohre hinzutragen. Elisabeth: Graf Bellievre, dringt nicht weiter in mich, nicht Zeit ist's jetzt, ich wiederhol es euch, die freud'ge Hochzeitfackel anzuzünden. Schwarz hängt der Himmel über diesem Land, und besser ziemte mir der Trauerflor als das Gepränge bräutlicher Gewänder. Denn nahe droht ein jammervoller Schlag mein Herz zu treffen und mein eignes Haus. Bellievre: nur dein Versprechen gib uns, Königin, in frohern Tagen folge die Erfüllung. Elisabeth: die Könige sind nur Sklaven ihres Standes, dem eignen Herzen dürfen sie nicht folgen. Mein Wunsch war's immer, unvermählt zu sterben, und meinen Ruhm hätt ich darein gesetzt, dass man dereinst auf meinem Grabstein läse: hier ruht die jungfräuliche Königin. Doch meine Untertanen wollen's nicht, sie denken jetzt schon fleißig an die Zeit, wo ich dahin sein werde. Nicht genug, dass jetzt der Segen dieses Land beglückt, auch ihrem künft'gen Wohl soll ich mich opfern, auch meine jungfräuliche Freiheit soll ich, mein höchstes Gut, hingeben für mein Volk, und der Gebieter wird mir aufgedrungen. Es zeigt mir dadurch an, dass ich ihm nur ein Weib bin, und ich meinte doch,
regiert zu haben, wie ein Mann und wie ein König. Wohl weiß ich, dass man Gott nicht dient, wenn man die Ordnung der Natur verlässt, und Lob verdienen sie, die vor mir hier gewaltet, dass sie die Klöster aufgetan und 1000 Schlachtopfer einer falsch verstandnen Andacht den Pflichten der Natur zurückgegeben. Doch eine Königin, die ihre Tage nicht ungenützt in müßiger Beschauung verbringt, die unverdrossen, unermüdet die schwerste aller Pflichten übt, die sollte von dem Naturzweck ausgenommen sein, der eine Hälfte des Geschlechts der Menschen der andern unterwürfig macht. Aubespine, jedwede Tugend, Königin, hast du auf deinem Thron verherrlicht, nichts ist übrig, als dem Geschlechte, dessen Ruhm du bist, auch noch in seinen eigensten Verdiensten als Muster vorzuleuchten. Freilich lebt kein Mann auf Erden, der es würdig ist, dass du die Freiheit ihm zum Opfer brächtest. Doch wenn Geburt, wenn Hoheit, Heldentugend und Männerschönheit einen Sterblichen der Ehre würdig machen, so Elisabeth. Kein Zweifel, Herr Abgesandter, dass ein Ehebündnis mit einem königlichen Sohne Frankreichs mich ehrt. Ja, ich gesteh es unverhohlen, wenn es sein muß, wenn ich's nicht ändern kann, dem Dringen meines Volkes nachzugeben, und es wird stärker sein als ich, befürcht ich, so kenn ich in Europa keinen Fürsten, dem ich mein höchstes Kleinod, meine Freiheit mit minderm Widerwillen opfern würde. Lasst dies Geständnis euch Genüge tun. Bellievre, es ist die schönste Hoffnung, doch es ist nur eine Hoffnung, und mein Herr wünscht mehr. Elisabeth, was wünscht er? Sie zieht einen Ring vom Finger und betrachtet ihn nachdenkend. Hat die Königin doch nichts voraus vor dem gemeinen Bürgerweibe? Das gleiche Zeichen weist auf gleiche Pflicht, auf gleiche Dienstbarkeit. Der Ring macht Ehen, und Ringe sind's, die eine Kette machen. Bringt seiner Hoheit dies Geschenk. Es ist noch keine Kette, bindet mich noch nicht, doch kann ein Reif draus werden, der mich bindet. Bellievre kniet nieder, den Ring empfangend. In seinem Namen, große Königin, empfang ich kniend dies Geschenk und drücke den Kuss der Huldigung auf meiner Fürstin Hand. Elisabeth zum Grafen Leicester, den sie während der letzten Rede unverwandt betrachtet hat. Erlaubt, my lord. Sie nimmt ihm das blaue Band ab und hängt es dem Bellievre um. Bekleidet seine Hoheit mit diesem Schmuck, wie ich euch hier damit bekleide und in meines Ordens Pflichten nehme. Honi soit qui mal y pense. Es schwinde der Argwohn zwischen beiden Nationen, und ein vertraulich Band umschlinge fortan die Kronen Frankreich und Britannien. Aubespine, erhabne Königin, dies ist ein Tag der Freude. Möcht er's allen sein, und möchte kein Leidender auf dieser Insel trauern. Die Gnade glänzt auf deinem Angesicht, o, dass ein Schimmer ihres heitern Lichts auf eine unglücksvolle Fürstin fiele,
die Frankreich und Britannien gleich nahe angeht. Elisabeth: nicht weiter, Graf, vermengen wir nicht zwei ganz unvereinbare Geschäfte. Wenn Frankreich ernstlich meinen Bund verlangt, muß es auch meine Sorgen mit mir teilen und meiner Feinde Freund nicht sein. Aubespine: unwürdig in deinen eignen Augen wird es handeln, wenn es die Unglückselige, die Glaubensverwandte und die Witwe seines Königs in diesem Bund vergäße. Schon die Ehre, die Menschlichkeit verlangt. Elisabeth: in diesem Sinn weiß ich sein Fürwort nach Gebühr zu schätzen. Frankreich erfüllt die Freundespflicht, mir wird verstattet sein, als Königin zu handeln. Sie neigt sich gegen die französischen Herren, welche sich mit den übrigen Lords ehrfurchtsvoll entfernen. Dritter Auftritt: Elisabeth, Leicester, Burleigh, Talbot. Die Königin setzt sich. Burleigh: ruhmvolle Königin, du krönest heut die heißen Wünsche deines Volks. Nun erst erfreun wir uns der segenvollen Tage, die du uns schenkst, da wir nicht zitternd mehr in eine stürmevolle Zukunft schauen. Nur eine Sorge kümmert noch dies Land, ein Opfer ist's, das alle Stimmen fordern. Gewähr auch dieses, und der heut'ge Tag hat Englands Wohl auf immerdar gegründet. Elisabeth: was wünscht mein Volk noch? Sprecht, mylord. Burleigh: es fordert das Haupt der Stuart. Wenn du deinem Volk der Freiheit köstliches Geschenk, das teuer erworbne Licht der Wahrheit willst versichern, so muß sie nicht mehr sein. Wenn wir nicht ewig für dein kostbares Leben zittern sollen, so muß die Feindin untergehen. Du weißt es, nicht alle deine Briten denken gleich. Noch viele heimliche Verehrer zählt der röm'sche Götzendienst auf dieser Insel. Die alle nähren feindliche Gedanken. Nach dieser Stuart steht ihr Herz. Sie sind im Bunde mit den lothringischen Brüdern, den unversöhnten Feinden deines Namens. Dir ist von dieser wütenden Partei der grimmige Vertilgungskrieg geschworen, den man mit falschen Höllenwaffen führt. Zu Reims, dem Bischofssitz des Kardinals, dort ist das Rüsthaus, wo sie Blitze schmieden, dort wird der Königsmord gelehrt, von dort geschäftig senden sie nach deiner Insel die Missionen aus, entschlossene Schwärmer in allerlei Gewand vermummt. Von dort ist schon der dritte Mörder ausgegangen, und unerschöpflich, ewig neu erzeugen verborgne Feinde sich aus diesem Schlunde. Und in dem Schloss zu Fotheringhay sitzt die Ate dieses ew'gen Kriegs, die mit der Liebesfackel dieses Reich entzündet. Für sie, die schmeichelnd jedem Hoffnung gibt, weiht sich die Jugend dem gewissen Tod. Sie zu befreien ist die Losung, sie auf deinen Thron zu setzen ist der Zweck. Denn dies Geschlecht der Lothringer erkennt dein heilig Recht nicht an. Du heißest ihnen nur eine Räuberin des Throns, gekrönt vom Glück. Sie waren's, die die Törichte verführt, sich Englands Königin zu schreiben. Kein Friede ist mit ihr und ihrem Stamm.
du mußt den Streich erleiden oder führen. Ihr Leben ist dein Tod, ihr Tod dein Leben. Elisabeth: Mylord, ein traurig Amt verwaltet ihr. Ich kenne eures Eifers reinen Trieb, weiß, dass gediegne Weisheit aus euch redet, doch diese Weisheit, welche Blut befiehlt, ich hasse sie in meiner tiefsten Seele. Sinnt einen mildern Rat aus. Edler Lord von Shrewsbury, sagt ihr uns eure Meinung. Talbot: Du gabst dem Eifer ein gebührend Lob, der Burleys treue Brust beseelt. Auch mir strömt es mir gleich nicht so beredt vom Munde, schlägt in der Brust kein minder treues Herz. Mögst du noch lange leben, Königin, die Freude deines Volks zu sein, das Glück des Friedens diesem Reiche zu verlängern. So schöne Tage hat dies Eiland nie gesehn, seit eigne Fürsten es regieren. Mög es sein Glück mit seinem Ruhme nicht erkaufen, möge Talbots Auge wenigstens geschlossen sein, wenn dies geschieht. Elisabeth: Verhüte Gott, dass wir den Ruhm befleckten. Talbot: Nun dann, so wirst du auf ein ander Mittel sinnen, dies Reich zu retten, denn die Hinrichtung der Stuart ist ein ungerechtes Mittel. Du kannst das Urteil über die nicht sprechen, die dir nicht untertänig ist. Elisabeth: So irrt mein Staatsrat und mein Parlament. Im Irrtum sind alle Richterhöfe dieses Landes, die mir dies Recht einstimmig zuerkannt. Talbot: Nicht Stimmenmehrheit ist des Rechtes Probe. England ist nicht die Welt, dein Parlament nicht der Verein der menschlichen Geschlechter. Dies heut'ge England ist das künft'ge nicht, wie's das Vergangne nicht mehr ist. Wie sich die Neigung anders wendet, also steigt und fällt des Urteils wandelbare Woge. Sag nicht, du müssest der Notwendigkeit gehorchen und dem Dringen deines Volks. Sobald du willst, in jedem Augenblick kannst du erproben, dass dein Wille frei ist. Versuch's. Erkläre, dass du Blut verabscheust, der Schwester Leben willst gerettet sehn. Zeig denen, die dir anders raten wollen, die Wahrheit deines königlichen Zorns. Schnell wirst du die Notwendigkeit verschwinden und Recht in Unrecht sich verwandeln sehn. Du selbst musst richten, du allein. Du kannst dich auf dieses unstet schwanke Rohr nicht lehnen. Der eignen Milde folge du getrost. Nicht strenge legte Gott ins weiche Herz des Weibes, und die Stifter dieses Reichs, die auch dem Weib die Herrscherzügel gaben, sie zeigten an, dass Strenge nicht die Tugend der Könige soll sein in diesem Lande. Elisabeth: Ein warmer Anwalt ist Graf Shrewsbury für meine Feindin und des Reichs. Ich ziehe die Räte vor, die meine Wohlfahrt lieben. Talbot: Man gönnt ihr keinen Anwalt, niemand wagt's, zu ihrem Vorteil sprechend, deinem Zorn sich bloßzustellen. So vergönne mir, dem alten Manne, den am Grabesrand kein irdisch Hoffen mehr verführen kann,
daß ich die Aufgegebene beschütze. Man soll nicht sagen, daß in deinem staatsrat die Leidenschaft, die Selbstsucht eine Stimme gehabt, nur die Barmherzigkeit geschwiegen. Verbündet hat sich alles wider sie, du selber hast ihr Antlitz nie gesehn, nichts spricht in deinem Herzen für die Fremde, nicht ihrer Schuld red ich das Wort, man sagt, sie habe den Gemahl ermorden lassen, wahr ist's, dass sie den Mörder ehlichte, ein schwer Verbrechen, aber es geschah in einer finster unglücksvollen Zeit, im Angstgedränge bürgerlichen Kriegs, wo sie, die Schwache, sich umrungen sah von heftig dringenden Vasallen, sich dem mutvoll Stärksten in die Arme warf, wer weiß, durch welcher Künste Macht besiegt, denn ein gebrechlich Wesen ist das Weib. Elisabeth: Das Weib ist nicht schwach, es gibt starke Seelen in dem Geschlecht. Ich will in meinem Beisein nichts von der Schwäche des Geschlechtes hören. Talbot: Dir war das Unglück eine strenge Schule, nicht seine Freudenseite kehrte dir das Leben zu. Du sahest keinen Thron von ferne, nur das Grab zu deinen Füßen. Zu Woodstock war's und in des Towers Nacht, wo dich der gnäd'ge Vater dieses Landes zur ersten Pflicht durch Trübsal auferzog. Dort suchte dich der Schmeichler nicht. Früh lernte, vom eiteln Weltgeräusche nicht zerstreut, dein Geist sich sammeln, denkend in sich gehn und dieses Lebens wahre Güter schätzen. Die Arme rettete kein Gott, ein zartes Kind ward sie verpflanzt nach Frankreich, an den Hof des Leichtsinns, der gedankenlosen Freude. Dort in der Feste ew'ger Trunkenheit vernahm sie nie der Wahrheit ernste Stimme. Geblendet ward sie von der Laster Glanz und fortgeführt vom Strome des Verderbens. Ihr ward der Schönheit eitles Gut zuteil, sie überstrahlte blühend alle Weiber und durch Gestalt nicht minder als Geburt. Elisabeth: Kommt zu euch selbst, Mylord von Shrewsbury, denkt, dass wir hier im ernsten Rate sitzen, das müssen Reize sondergleichen sein, die einen Greis in solches Feuer setzen. Mylord von Leicester, ihr allein schweigt still? Was ihn beredt macht, bindet's euch die Zunge? Leicester: Ich schweige für Erstaunen, Königin, dass man dein Ohr mit Schrecknissen erfüllt, dass diese Märchen, die in Londons Gassen den gläub'gen Pöbel ängst'gen, bis herauf in deines staatsrats heitre Mitte steigen und weise Männer ernst beschäftigen. Verwunderung ergreift mich, ich gesteh's, dass diese länderlose Königin von Schottland, die den eignen kleinen Thron nicht zu behaupten wußte, ihrer eignen Vasallen Spott, der Auswurf ihres Landes, dein Schrecken wird auf einmal im Gefängnis. Was beim Allmächt'gen machte sie dir furchtbar, dass sie dies Reich in Anspruch nimmt, dass dich die Guisen nicht als Königin erkennen? Kann dieser Guisen Widerspruch das Recht entkräften, das Geburt dir gab,
der schluß der parlamente dir bestätigte? Ist sie durch heinrichs letzten willen nicht stillschweigend abgewiesen und wird england so glücklich im genuß des neuen lichts sich der papistin in die arme werfen, von dir der angebeteten monarchin zu darnleys mörderin hinüberlaufen? Was wollen diese ungestümen menschen, die dich noch lebend mit der erbin quälen, dich nicht geschwind genug vermählen können, um staat und kirche von gefahr zu retten? Stehst du nicht blühend da in jugendkraft, welkt jene nicht mit jedem tag zum grabe? Bei Gott, du wirst, ich hoff's, noch viele jahre auf ihrem grabe wandeln, ohne daß du selber sie hinabzustürzen brauchtest. Burleigh. Lord Leicester hat nicht immer so geurteilt. Leicester. Wahr ist's, ich habe selber meine stimme zu ihrem tod gegeben im gericht. Im staatsrat sprech ich anders. Hier ist nicht die rede von dem recht, nur von dem vorteil. Ist's jetzt die zeit, von ihr gefahr zu fürchten, da frankreich sie verlässt, ihr einzger schutz, da du den königssohn mit deiner hand beglücken willst, die hoffnung eines neuen regentenstammes diesem lande blüht? Wozu sie also töten? Sie ist tot. Verachtung ist der wahre tod. Verhüte, dass nicht das Mitleid sie ins Leben rufe. Drum ist mein rat, man lasse die sentenz, die ihr das Haupt abspricht, in voller Kraft bestehn. Sie lebe, aber unterm beile des henkers lebe sie, und schnell, wie sich ein arm für sie bewaffnet, fall es nieder. Elisabeth steht auf. mylords, ich hab nun eure meinungen gehört und sag euch dank für euren eifer. Mit gottes beistand, der die könige erleuchtet, will ich eure gründe prüfen und wählen, was das bessere mir dünkt. Zweiter Aufzug, dritter Auftritt. Maria Stuart, Trauerspiel von Friedrich von Schiller. Zweiter Aufzug, vierter bis siebter Auftritt. Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Vierter Auftritt. Die vorigen, Ritter Paulet mit Mortimern. Elisabeth. Da kommt Amias Paulet. Edler Sir, was bringt ihr uns? Paulet. Glorwürd'ge Majestät, mein Neffe, der ohnlängst von weiten reisen zurückgekehrt, wirft sich zu deinen füßen und leistet dir sein jugendlich gelübde. Empfange du es gnadenvoll und lass ihn wachsen in der sonne deiner gunst. Mortimer lässt sich auf ein knie nieder. Lang lebe meine königliche Frau, und Glück und Ruhm bekröne ihre Stirne. Elisabeth. Steht auf, seid mir willkommen, Sir, in England. Ihr habt den großen Weg gemacht, habt Frankreich bereist und Rom und euch zu Reims verweilt. Sagt mir denn an, was spinnen unsere Feinde? Mortimer. Ein Gott verwirre sie
und wende rückwärts auf ihrer eignen schützenbrust die pfeile, die gegen meine königin gesandt sind. Elisabeth, saht ihr den morgen und den ränkespinnenden bischof von ross? Mortimer, alle schottische verbannte lernt ich kennen, die zu reims anschläge schmieden gegen diese insel. In ihr vertrauen stahl ich mich, ob ich etwa von ihren ränken was entdeckte. Paulet, geheime briefe hat man ihm vertraut in ziffern für die königin von schottland, die er mit treuer hand uns überliefert. Elisabeth, sagt, was sind ihre neuesten entwürfe? Mortimer, es traf sie alle wie ein donnerstreich, dass Frankreich sie verlässt, den festen bund mit England schließt. Jetzt richten sie die Hoffnung auf Spanien. Elisabeth, so schreibt mir Walsingham. Mortimer, auch eine bulle, die Papst Sixtus jüngst vom Vatikane gegen dich geschleudert, kam eben an zu reims, als ich's verließ. Das nächste Schiff bringt sie nach dieser insel. Leicester, vor solchen Waffen zittert England nicht mehr. Burleigh, sie werden furchtbar in des schwärmers hand. Elisabeth, Mortimern forschend ansehend, man gab euch schuld, dass ihr zu reims die schulen besucht und euren glauben abgeschworen? Mortimer, die miene gab ich mir, ich leugnes nicht, so weit ging die begierde, dir zu dienen. Elisabeth zu Paulet, der ihr Papiere überreicht. Was zieht ihr da hervor? Paulet, es ist ein schreiben, das dir die königin von schottland sendet. Burleigh, hastig darnach greifend, gebt mir den brief. Paulet, gibt das papier der königin. Verzeiht, lord großschatzmeister, in meiner königin selbst eigne hand befahl sie mir, den brief zu übergeben. Sie sagt mir stets, ich sei ihr feind. Ich bin nur ihrer laster feind. Was sich verträgt mit meiner pflicht, mag ich ihr gern erweisen. Die königin hat den brief genommen. Während sie ihn liest, sprechen Mortimer und Leicester einige worte heimlich miteinander. Burleigh zu Paulet, was kann der brief enthalten? Eitle Klagen, mit denen man das mitleidsvolle herz der königin verschonen soll. Paulet, was er enthält, hat sie mir nicht verhehlt. Sie bittet um die Vergünstigung, das Angesicht der Königin zu sehen. Burleigh, schnell. Nimmermehr. Talbot, warum nicht? Sie erfleht nichts Ungerechtes. Burleigh, die Gunst des königlichen Angesichts hat sie verwirkt, die Mordanstifterin, die nach dem Blut der Königin gedürstet. Wer's treu mit seiner fürstin meint, der kann den falsch verräterischen rat nicht geben. Talbot, wenn die monarchin sie beglücken will, wollt ihr der gnade sanfte regung hindern? Burleigh, sie ist verurteilt, unterm beile liegt ihr haupt. Unwürdig ist's der majestät, das haupt zu sehen, das dem tod geweiht ist. Das urteil kann nicht mehr vollzogen werden, wenn sich die königin ihr genahet hat, denn gnade bringt die königliche nähe. Elisabeth, nachdem sie den brief gelesen, ihre tränen trocknend, was ist der mensch,
was ist das Glück der Erde? Wie weit ist diese Königin gebracht, die mit so stolzen Hoffnungen begann, die auf den ältsten Thron der Christenheit berufen worden, die in ihrem Sinn 3 Kronen schon aufs Haupt zu setzen meinte? Welch andre Sprache führt sie jetzt als damals, da sie das Wappen Englands angenommen und von den Schmeichlern ihres Hofs sich Königin der 2 britannischen Inseln nennen ließ? Verzeiht, my lords, es schneidet mir ins Herz, Wehmut ergreift mich und die Seele blutet, dass Irdisches nicht fester steht, das Schicksal der Menschheit, das Entsetzliche, so nahe an meinem eignen Haupt vorüberzieht. Talbot: O Königin, dein Herz hat Gott gerührt, gehorche dieser himmlischen Bewegung. Schwer büßte sie fürwahr die schwere Schuld, und Zeit ist's, dass die harte Prüfung ende. Reich ihr die Hand der tief Gefallenen, wie eines Engels Lichterscheinung steige in ihres Kerkers Gräbernacht hinab. Burleigh: sei standhaft, große Königin, lass nicht ein lobenswürdig menschliches Gefühl dich irreführen. Raube dir nicht selbst die Freiheit, das Notwendige zu tun. Du kannst sie nicht begnadigen, nicht retten. So lade nicht auf dich verhassten Tadel, dass du mit grausam höhnendem Triumph am Anblick deines Opfers dich geweidet. Leicester: lasst uns in unsern Schranken bleiben, Lords. Die Königin ist weise, sie bedarf nicht unsers Rats, das Würdigste zu wählen. Die Unterredung beider Königinnen hat nichts gemein mit des Gerichtes Gang. Englands Gesetz, nicht der Monarchin Wille, verurteilt die Maria. Würdig ist's der großen Seele der Elisabeth, dass sie des Herzens schönem Triebe folge, wenn das Gesetz den strengen Lauf behält. Elisabeth: geht, meine Lords, wir werden Mittel finden, was Gnade fordert, was Notwendigkeit uns auferlegt, geziemend zu vereinen. Jetzt tretet ab. Die Lords gehen. An der Türe ruft sie den Mortimer zurück. Sir Mortimer, ein Wort. 5. Auftritt: Elisabeth, Mortimer. Elisabeth, nachdem sie ihn einige Augenblicke forschend mit den Augen gemessen: ihr zeigtet einen kecken Mut und seltne Beherrschung eurer selbst für eure Jahre. Wer schon so früh der Täuschung schwere Kunst ausübte, der ist mündig vor der Zeit, und er verkürzt sich seine Prüfungsjahre. Auf eine große Bahn ruft euch das Schicksal. Ich prophezei es euch, und mein Orakel kann ich zu eurem Glücke selbst vollziehn. Mortimer: erhabene Gebieterin, was ich vermag und bin, ist deinem Dienst gewidmet. Elisabeth: ihr habt die Feinde Englands kennenlernen. Ihr Hass ist unversöhnlich gegen mich und unerschöpflich ihre Blutentwürfe. Bis diesen Tag zwar schützte mich die Allmacht, doch ewig wankt die Kron auf meinem Haupt, solang sie lebt, die ihrem Schwärmereifer den Vorwand leiht und ihre Hoffnung nährt. Mortimer:
sie lebt nicht mehr, sobald du es gebietest. Elisabeth: ach, Sir, ich glaubte mich am ziele schon zu sehn und bin nicht weiter als am Anfang. Ich wollte die Gesetze handeln lassen, die eigne Hand vom blute rein behalten. Das Urteil ist gesprochen. Was gewinn ich? Es muß vollzogen werden, Mortimer, und ich muß die vollziehung anbefehlen. Mich immer trifft der Hass der Tat. Ich muß sie eingestehn und kann den Schein nicht retten. Das ist das Schlimmste. Mortimer: was bekümmert dich der böse Schein bei der gerechten Sache? Elisabeth: ihr kennt die Welt nicht, Ritter. Was man scheint, hat jedermann zum Richter. Was man ist, hat keinen. Von meinem rechte überzeug ich niemand. So muß ich Sorge tragen, dass mein Anteil an ihrem tod in ew'gem Zweifel bleibe. Bei solchen taten doppelter Gestalt gibt's keinen Schutz als in der Dunkelheit. Der schlimmste Schritt ist, den man eingesteht. Was man nicht aufgibt, hat man nie verloren. Mortimer ausforschend: dann wäre wohl das Beste? Elisabeth schnell: freilich wär's das Beste. O mein guter Engel spricht aus euch, fahrt fort, vollendet, werter Sir. Euch ist es ernst, ihr dringet auf den Grund, seid ein ganz andrer Mann als euer Oheim. Mortimer betroffen: entdecktest du dem Ritter deinen Wunsch? Elisabeth: mich reuet, dass ich's tat. Mortimer: entschuldige den alten Mann, die Jahre machen ihn bedenklich. Solche wagestücke fordern den kecken Mut der Jugend. Elisabeth schnell: darf ich euch? Mortimer: die Hand will ich dir leihen. Rette du den Namen, wie du kannst. Elisabeth: ja, Sir, wenn ihr mich eines Morgens mit der Botschaft wecktet, Maria Stuart, deine blut'ge Feindin, ist heute Nacht verschieden. Mortimer: zähl auf mich. Elisabeth: wann wird mein Haupt sich ruhig schlafen legen? Mortimer: der nächste Neumond ende deine Furcht. Elisabeth: gehabt euch wohl, Sir. Lasst es euch nicht leid tun, dass meine Dankbarkeit den Flor der Nacht entlehnen muß. Das Schweigen ist der Gott der Glücklichen. Die engsten Bande sind's, die zärtesten, die das Geheimnis stiftet. Sie geht ab. Sechster Auftritt: Mortimer allein. Geh, falsche, gleisnerische Königin, wie du die Welt, so täusch ich dich. Recht ist's, dich zu verraten, eine gute tat. Seh ich aus wie ein Mörder? Lasest du ruchlose fertigkeit auf meiner Stirn? Trau nur auf meinen Arm und halte deinen zurück. Gib dir den frommen Heuchelschein der Gnade vor der Welt, indessen du geheim auf meine Mörderhilfe hoffst. So werden wir zur Rettung Frist gewinnen. Erhöhen willst du mich, zeigst mir von ferne bedeutend einen kostbarn Preis. Und wärst du selbst der Preis und deine Frauengunst,
wer bist du, Ärmste, und was kannst du geben? Mich locket nicht des eiteln Ruhmes Geiz, bei ihr nur ist des Lebens Reiz, um sie in ew'gem Freudenchore schweben der Anmuth Götter und der Jugend Lust. Das Glück der Himmel ist an ihrer Brust, du hast nur todte Güter zu vergeben. Das eine Höchste, was das Leben schmückt, wenn sich ein Herz entzückend und entzückt dem Herzen schenkt, in süßem Selbstvergessen, die Frauenkrone hast du nie besessen, nie hast du liebend einen Mann beglückt. Ich muß den Lord erwarten, ihren Brief ihm übergeben. Ein verhaßter Auftrag, ich habe zu dem Höflinge kein Herz. Ich selber kann sie retten, ich allein. Gefahr und Ruhm und auch der Preis sei mein. Indem er gehen will, begegnet ihm Paulet. 7. Auftritt. Mortimer, Paulet. Paulet. Was sagte dir die Königin, Mortimer? Nichts, Sir, nichts von Bedeutung. Paulet fixiert ihn mit ernstem Blick. Höre, Mortimer, es ist ein schlüpfrig, glatter Grund, auf den du dich begeben. Lockend ist die Gunst der Könige, nach Ehre geizt die Jugend. Lass dich den Ehrgeiz nicht verführen. Mortimer. Wart ihr's nicht selbst, der an den Hof mich brachte? Paulet. Ich wünschte, dass ich's nicht getan. Am Hofe ward unsers Hauses Ehre nicht gesammelt. Steh fest, mein Neffe, kaufe nicht zu teuer, verletze dein Gewissen nicht. Mortimer. Was fällt euch ein? Was für Besorgnisse? Paulet. Wie groß dich auch die Königin zu machen verspricht. Trau ihrer Schmeichelrede nicht. Verleugnen wird sie dich, wenn du gehorcht, und ihren eignen Namen reinzuwaschen, die Bluttat rächen, die sie selbst befahl. Mortimer. Die Bluttat, sagt ihr? Paulet. Weg mit der Verstellung. Ich weiß, was dir die Königin angesonnen. Sie hofft, dass deine ruhmbegierge Jugend willfährger sein wird als mein starres Alter. Hast du ihr zugesagt? Hast du? Mortimer. Mein Oheim. Paulet. Wenn du's getan hast, so verfluch ich dich und dich verwerfe. Leicester kommt. Werter Sir, erlaubt ein Wort mit eurem Neffen. Die Monarchin ist gnadenvoll gesinnt für ihn. Sie will, dass man ihm die Person der Lady Stuart uneingeschränkt vertraue. Sie verlässt sich auf seine redlichkeit. Paulet. Verlässt sich. Gut. Leicester. Was sagt ihr, Sir? Paulet. Die Königin verlässt sich auf ihn, und ich, my Lord, verlasse mich auf mich und meine beiden offnen Augen. Er geht ab. Zweiter Aufzug, 7. Auftritt. Maria Stuart, Trauerspiel von Friedrich von Schiller. 2. Aufzug, 8. und 9. Auftritt. Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. 8. Auftritt.
Mortimer. Leicester, verwundert. Was wandelte den Ritter an? Mortimer. Ich weiß es nicht. Das unerwartete Vertrauen, das die Königin mir schenkt. Leicester, ihn forschend ansehend. Verdient ihr, Ritter, dass man euch vertraut? Mortimer, ebenso. Die Frage tu ich euch, my Lord von Leicester. Leicester, ihr hattet mir was in geheim zu sagen. Mortimer, versichert mich erst, dass ich's wagen darf. Leicester, wer gibt mir die Versicherung für euch? Lasst euch mein Misstrauen nicht beleidigen. Ich seh euch zweierlei Gesichter zeigen an diesem Hofe. Eins darunter ist notwendig falsch, doch welches ist das wahre? Mortimer, es geht mir ebenso mit euch, Graf Leicester. Leicester, wer soll nun des Vertrauens Anfang machen? Mortimer, wer das Geringere zu wagen hat. Leicester, nun, der seid ihr. Mortimer, ihr seid es. Euer Zeugnis des vielbedeutenden, gewaltgen Lords kann mich zu Boden schlagen. Meins vermag nichts gegen euren Rang und eure Gunst. Leicester, ihr irrt euch sehr, Sir. In allem andern bin ich hier mächtig, nur in diesem zarten Punkt, den ich jetzt eurer treu preisgeben soll, bin ich der schwächste Mann an diesem Hof, und ein verächtlich Zeugnis kann mich stürzen. Mortimer, wenn sich der allvermögende Lord Leicester so tief zu mir herunterlässt, ein solch Bekenntnis mir zu tun, so darf ich wohl ein wenig höher denken von mir selbst und ihm in Großmut ein Exempel geben. Leicester, geht mir voran im Zutrauen, ich will folgen. Mortimer, den Brief schnell hervorziehend. Dies sendet euch die Königin von Schottland. Leicester schrickt zusammen und greift hastig darnach. Sprecht leise, Sir. Was seh ich? Ach, es ist ihr Bild. Küsst es und betrachtet es mit stummem Entzücken. Mortimer, der ihn während des Lesens scharf beobachtet. My Lord, nun glaub ich euch. Leicester, nachdem er den Brief schnell durchlaufen. Sir Mortimer, ihr wisst des Briefes Inhalt? Mortimer, nichts weiß ich. Leicester, nun, sie hat euch ohne Zweifel vertraut. Mortimer, sie hat mir nichts vertraut. Ihr würdet dies Rätsel mir erklären, sagte sie. Ein Rätsel ist es mir, dass Graf von Leicester, der Günstling der Elisabeth, Mariens erklärter Feind und ihrer Richter einer, der Mann sein soll, von dem die Königin in ihrem Unglück Rettung hofft. Und dennoch muß dem so sein, denn eure Augen sprechen zu deutlich aus, was ihr für sie empfindet. Leicester, entdeckt mir selbst erst, wie es kommt, dass ihr den Folgen Anteil nehmt an ihrem Schicksal und was euch ihr Vertrauen erwarb. Mortimer, my Lord, das kann ich euch mit wenigem erklären. Ich habe meinen Glauben abgeschworen zu Rom und steh im Bündnis mit den Guisen. Ein Brief des Erzbischofs zu Reims hat mich beglaubigt bei der Königin von Schottland. Leicester, ich weiß von eurer Glaubensänderung, sie ist's,
die mein vertrauen zu euch weckte, gebt mir die hand, verzeiht mir meinen zweifel, ich kann der vorsicht nicht zu viel gebrauchen, denn walsingham und burleigh hassen mich, ich weiß, dass sie mir lauernd Netze stellen, ihr konntet ihr Geschöpf und Werkzeug sein, mich in das Garn zu ziehn. Mortimer, wie kleine Schritte geht ein so großer lord an diesem hof. Graf, ich beklag euch. Leicester, freudig werf ich mich an die vertraute Freundesbrust, wo ich des langen zwangs mich endlich kann entladen. Ihr seid verwundert, Sir, dass ich so schnell das herz geändert gegen die Maria. Zwar in der tat haßt ich sie nie, der zwang der zeiten machte mich zu ihrem gegner. Sie war mir zugedacht seit langen jahren, ihr wißt's, eh sie die hand dem Darnley gab, als noch der glanz der hoheit sie umlachte. Kalt stieß ich damals dieses Glück von mir, jetzt im Gefängnis an des Todes Pforten such ich sie auf und mit Gefahr des Lebens. Mortimer, das heißt großmütig handeln. Leicester, die Gestalt der Dinge, Sir, hat sich indes verändert. Mein Ehrgeiz war es, der mich gegen Jugend und Schönheit fühllos machte. Damals hielt ich Mariens Hand für mich zu klein. Ich hoffte auf den Besitz der Königin von England. Mortimer, es ist bekannt, dass sie euch allen Männern vorzog. Leicester, so schien es, edler Sir, und nun, nach 10 verlornen Jahren, unverdrossenen Werbens, verhaßten Zwangs, o Sir, mein Herz geht auf, ich muß des langen Unmuts mich entladen. Man preist mich glücklich, wüßte man, was es für Ketten sind, um die man mich beneidet. Nachdem ich 10 bittre Jahre lang dem Götzen ihrer Eitelkeit geopfert, mich jedem Wechsel ihrer Sultanslaunen mit Sklavendemut unterwarf, das Spielzeug des kleinen grillenhaften Eigensinns, geliebkost jetzt von ihrer Zärtlichkeit und jetzt mit sprödem Stolz zurückgestoßen, von ihrer Gunst und Strenge gleich gepeinigt, wie ein Gefangener vom Argusblick der Eifersucht gehütet, ins Verhör genommen wie ein Knabe, wie ein Diener gescholten. O, die Sprache hat kein Wort für diese Hölle. Mortimer, ich beklag euch, Graf. Leicester, täuscht mich am Ziel der Preis. Ein andrer kommt, die Frucht des teuren Werbens mir zu rauben. An einen jungen, blühenden Gemahl verlier ich meine lang besessenen Rechte. Heruntersteigen soll ich von der Bühne, wo ich so lange als der Erste glänzte. Nicht ihre Hand allein, auch ihre Gunst droht mir der neue Ankömmling zu rauben. Sie ist ein Weib und er ist liebenswert. Mortimer, er ist Kathrinens Sohn, in guter Schule hat er des Schmeichelns Künste ausgelernt. Leicester, so stürzen meine Hoffnungen, ich suche in diesem Schiffbruch meines Glücks ein Brett zu fassen, und mein Auge wendet sich der ersten schönen Hoffnung wieder zu.
mariens bild in ihrer reize glanz stand neu vor mir, schönheit und jugend traten in ihre vollen rechte wieder ein, nicht kalter ehrgeiz mehr, das herz verglich, und ich empfand, welch kleinod ich verloren. Mit schrecken seh ich sie in tiefes elend herabgestürzt, gestürzt durch mein Verschulden. Da wird in mir die Hoffnung wach, ob ich sie jetzt noch retten könnte und besitzen. Durch eine treue Hand gelingt es mir, ihr mein verändert Herz zu offenbaren, und dieser Brief, den ihr mir überbracht, versichert mir, dass sie verzeiht, sich mir zum Preise schenken will, wenn ich sie rette. Mortimer, ihr tatet aber nichts zu ihrer Rettung, ihr ließt geschehn, dass sie verurteilt wurde, gabt eure Stimme selbst zu ihrem Tod. Ein Wunder muß geschehn, der Wahrheit Licht muß mich, den Neffen ihres Hüters, rühren, im Vatikan zu Rom muß ihr der Himmel den unverhofften Retter zubereiten, sonst fand sie nicht einmal den Weg zu euch. Leicester, ach, Sir, es hat mir Qualen gnug gekostet, um selbe Zeit ward sie von Talbots Schloss nach Fotheringhay weggeführt, der strengen Gewahrsam eures oheims anvertraut. Gehemmt ward jeder Weg zu ihr, ich mußte fortfahren vor der Welt, sie zu verfolgen. Doch denket nicht, dass ich sie leidend hätte zum Tode gehen lassen. Nein, ich hoffte und hoffe noch, das Äußerste zu hindern, bis sich ein Mittel zeigt, sie zu befrein. Mortimer, das ist gefunden, Leicester. Euer edles Vertraun verdient Erwiderung. Ich will sie befreien, darum bin ich hier. Die Anstalt ist schon getroffen. Euer mächt'ger Beistand versichert uns den glücklichen Erfolg. Leicester, was sagt ihr? Ihr erschreckt mich. Wie? Ihr wolltet? Mortimer, gewaltsam auftun will ich ihren Kerker. Ich hab Gefährten, alles ist bereit. Leicester, ihr habt Mitwisser und Vertraute. Weh mir, in welches Wagnis reißt ihr mich hinein? Und diese wissen auch um mein Geheimnis? Mortimer, sorgt nicht, der Plan ward ohne euch entworfen, ohn euch wär er vollstreckt, bestünde sie nicht drauf, euch ihre Rettung zu verdanken. Leicester, so könnt ihr mich für ganz gewiss versichern, dass in dem Bund mein Name nicht genannt ist? Mortimer, verlasst euch drauf. Wie, so bedenklich, Graf, bei einer Botschaft, die euch Hilfe bringt? Ihr wollt die Stuart retten und besitzen, ihr findet Freunde plötzlich, unerwartet vom Himmel fallen euch die nächsten Mittel, doch zeigt ihr mehr Verlegenheit als Freude? Leicester, es ist nichts mit Gewalt, das Wagestück ist zu gefährlich. Mortimer, auch das Säumen ist's. Leicester, ich sag euch, Ritter, es ist nicht zu wagen. Mortimer, bitter, nein, nicht für euch, der sie besitzen will. Wir wollen sie bloß retten und sind nicht so bedenklich. Leicester, junger Mann,
ihr seid zu rasch in so gefährlich dornenvoller sache. Mortimer, ihr sehr bedacht in solchem fall der ehre. Leicester, ich seh die netze, die uns rings umgeben. Mortimer, ich fühle mut, sie alle zu durchreißen. Leicester, tollkühnheit, raserei ist dieser mut. Mortimer, nicht tapferkeit ist diese klugheit, Lord. Leicester, euch lüstet's wohl wie Babington zu enden? Mortimer, euch nicht des Norfolks großmut nachzuahmen. Leicester, Norfolk hat seine braut nicht heimgeführt. Mortimer, er hat bewiesen, dass ers würdig war. Leicester, wenn wir verderben, reißen wir sie nach. Mortimer, wenn wir uns schonen, wird sie nicht gerettet. Leicester, ihr überlegt nicht, hört nicht, werdet alles mit heftig blindem ungestüm zerstören, was auf so guten weg geleitet war. Mortimer, wohl auf den guten weg, den ihr gebahnt? Was habt ihr denn getan, um sie zu retten, und wie? Wenn ich nun Bube gnug gewesen, sie zu ermorden, wie die Königin mir anbefahl, wie sie zu dieser Stunde von mir erwartet, nennt mir doch die Anstalt, die ihr gemacht, ihr Leben zu erhalten. Leicester, erstaunt, gab euch die Königin diesen Blutbefehl? Mortimer, sie irrte sich in mir, wie sich Maria in euch. Leicester, und ihr habt zugesagt, habt ihr? Mortimer, damit sie andre hände nicht erkaufe, bot ich die meinen an. Leicester, ihr tatet wohl, dies kann uns Raum verschaffen. Sie verlässt sich auf euren blut'gen Dienst. Das Todesurteil bleibt unvollstreckt, und wir gewinnen Zeit. Mortimer, ungeduldig, nein, wir verlieren Zeit. Leicester, sie zählt auf euch, so minder wird sie Anstand nehmen, sich den Schein der Gnade vor der Welt zu geben. Vielleicht, dass ich durch List sie überrede, das Angesicht der Gegnerin zu sehn, und dieser Schritt muß ihr die Hände binden. Burleigh hat recht, das Urteil kann nicht mehr vollzogen werden, wenn sie gesehn. Ja, ich versuch es, alles biet ich auf. Mortimer, und was erreicht ihr dadurch, wenn sie sich in mir getäuscht sieht, wenn Maria fortfährt zu leben, ist nicht alles wie zuvor? Frei wird sie niemals, auch das mildeste, was kommen kann, ist ewiges Gefängnis. Mit einer kühnen tat müsst ihr doch enden. Warum wollt ihr nicht gleich damit beginnen? In euren Händen ist die Macht. Ihr bringt ein Heer zusammen, wenn ihr nur den Adel auf euren vielen Schlössern waffnen wollt. Maria hat noch viel verborgne Freunde. Der Howard und der Percy edle Häuser, ob ihre Häupter gleich gestürzt, sind noch an Helden reich. Sie harren nur darauf, dass ein gewaltger Lord das Beispiel gebe. Weg mit Verstellung, handelt öffentlich, verteidigt als ein Ritter die Geliebte,
kämpft einen edeln kampf um sie. Ihr seid Herr der person der Königin von England, sobald ihr wollt. lockt sie auf eure Schlösser, sie ist euch oft dahin gefolgt. Dort zeigt ihr den Mann, sprecht als Gebieter, haltet sie verwahrt, bis sie die Stuart freigegeben. Leicester, ich staune, ich entsetze mich. Wohin reißt euch der Schwindel? Kennt ihr diesen Boden? Wisst ihr, wie's steht an diesem Hof? Wie eng dies Frauenreich die Geister hat gebunden? Sucht nach dem Heldengeist, der ehmals wohl in diesem Land sich regte. Unterworfen ist alles unterm Schlüssel eines Weibes und jedes Mutes Federn abgespannt. Folgt meiner Leitung, wagt nichts unbedachtsam. Ich höre kommen, geht. Mortimer, Maria hofft, kehr ich mit leerem Trost zu ihr zurück? Leicester, bringt ihr die Schwüre meiner ew'gen Liebe? Mortimer, bringt ihr die selbst? Zum Werkzeug ihrer Rettung bot ich mich an, nicht euch zum Liebesboten. Er geht ab. 9. Auftritt. Elisabeth, Leicester. Elisabeth, wer ging da von euch weg? Ich hörte sprechen. Leicester, sich auf ihre Rede schnell und erschrocken umwendend. Es war Sir Mortimer. Elisabeth, was ist euch, Lord, so ganz betreten? Leicester fasst sich. Über deinen Anblick, ich habe dich so reizend nie gesehn. Geblendet steh ich da von deiner Schönheit. Ach, Elisabeth, warum seufzt ihr? Leicester, hab ich keinen Grund zu seufzen, da ich deinen Reiz betrachte, erneut sich mir der namenlose Schmerz des drohenden Verlustes. Elisabeth, was verliert ihr? Leicester, dein Herz, dein liebenswürdig Selbst verlier ich. Bald wirst du in den jugendlichen Armen des feurigen Gemahls dich glücklich fühlen, und ungeteilt wird er dein Herz besitzen. Er ist von königlichem Blut, das bin ich nicht. Doch trotz sei aller Welt geboten, ob einer lebt auf diesem Erdenrund, der mehr Anbetung für dich fühlt als ich. Der Duc von Anjou hat dich nie gesehn, nur deinen Ruhm und Schimmer kann er lieben. Ich liebe dich. Wärst du die ärmste Hirtin, ich als der größte Fürst der Welt geboren, zu deinem Stand würd ich heruntersteigen, mein Diadem zu deinen Füßen legen. Elisabeth, beklag mich, Dudley, schilt mich nicht. Ich darf ja mein Herz nicht fragen. Ach, das hätte anders gewählt. Und wie beneid ich andre Weiber, die das erhöhen dürfen, was sie lieben. So glücklich bin ich nicht, dass ich dem Manne, der mir vor allen teuer ist, die Krone aufsetzen kann. Der Stuart ward's vergönnt, die Hand nach ihrer Neigung zu verschenken. Die hat sich jegliches erlaubt, sie hat den vollen Kelch der Freuden ausgetrunken. Leicester,
jetzt trinkt sie auch den bittern kelch des Leidens. Elisabeth, sie hat der Menschen Urteil nichts geachtet. Leicht wurd es ihr zu leben, nimmer lud sie das Joch sich auf, dem ich mich unterwarf. Hätt ich doch auch Ansprüche machen können, des Lebens mich, der Erde Luft zu freun, doch zog ich strenge Königspflichten vor, und doch gewann sie aller Männer Gunst, weil sie sich nur befliss, ein Weib zu sein, und um sie buhlt die Jugend und das Alter. So sind die Männer, Lüstlinge sind alle, dem Leichtsinn eilen sie der Freude zu und schätzen nichts, was sie verehren müssen. Verjüngte sich nicht dieser Talbot selbst, als er auf ihren Reiz zu reden kam? Leicester, vergib es ihm, er war ihr Wächter einst, die List'ge hat mit Schmeicheln ihn betört. Elisabeth, und ist's denn wirklich wahr, dass sie so schön ist? So oft mußt ich die Larve rühmen hören, wohl möcht ich wissen, was zu glauben ist. Gemälde schmeicheln, Schilderungen lügen, nur meinen eignen Augen würd ich traun. Was schaut ihr mich so seltsam an? Leicester, ich stellte dich in Gedanken neben die Maria. Die Freude wünscht ich mir, ich berg es nicht, wenn es ganz in Geheim geschehen könnte, der Stuart gegenüber dich zu sehn. Dann solltest du erst deines ganzen Siegs genießen. Die Beschämung gönnt ich ihr, dass sie mit eignen Augen, denn der Neid hat scharfe Augen, überzeugt sich sähe, wie sehr sie auch an Adel der Gestalt von dir besiegt wird, der sie so unendlich in jeder andern würd'gen Tugend weicht. Elisabeth, sie ist die jüngere an Jahren. Leicester, jünger, man sieht's ihr nicht an, freilich ihre Leiden, sie mag wohl vor der Zeit gealtert haben, ja, und was ihre Kränkung bittrer machte, das wäre, dich als Braut zu sehn. Sie hat des Lebens schöne Hoffnung hinter sich, dich sähe sie dem Glück entgegenschreiten und als die Braut des Königssohns von Frankreich, da sie sich stets so viel gewusst, so stolz getan mit der französischen Vermählung, noch jetzt auf Frankreichs mächt'ge Hilfe pocht. Elisabeth, nachlässig hinwerfend, man peinigt mich ja, sie zu sehn. Leicester, lebhaft, sie fordert's als eine Gunst, gewähr es ihr als Strafe. Du kannst sie auf das Blutgerüste führen, es wird sie minder peinigen, als sich von deinen Reizen ausgelöscht zu sehn. Dadurch ermordest du sie, wie sie dich ermorden wollte. Wenn sie deine Schönheit erblickt, durch Ehrbarkeit bewacht, in Glorie gestellt durch einen unbefleckten Tugendruf, den sie, leichtsinnig buhlend, von sich warf, erhoben durch der Krone Glanz und jetzt durch zarte Bräutlichkeit geschmückt, dann hat die Stunde
der Vernichtung ihr geschlagen. Ja, wenn ich jetzt die Augen auf dich werfe, nie warst du, nie zu einem Sieg der Schönheit gerüsteter als eben jetzt. Mich selbst hast du umstrahlt wie eine Lichterscheinung, als du vorhin ins Zimmer tratest. Wie, wenn du gleich jetzt, wie du bist, hinträtest vor sie, du findest keine schönre Stunde. Elisabeth, jetzt? Nein, nein, jetzt nicht, Leicester, nein, das muß ich erst wohl bedenken, mich mit Burleigh. Leicester, lebhaft einfallend. Burleigh, der denkt allein auf deinen Staatsvorteil. Auch deine Weiblichkeit hat ihre Rechte. Der zarte Punkt gehört vor dein Gericht, nicht vor des Staatsmanns. Ja, auch Staatskunst will es, dass du sie siehst, die öffentliche Meinung durch eine tat der Großmut dir gewinnest. Magst du nachher dich der verhassten Feindin, auf welche Weise dir's gefällt, entladen? Elisabeth, nicht wohlanständig wär mir's, die Verwandte im Mangel und in Schmach zu sehn. Man sagt, dass sie nicht königlich umgeben sei. Vorwerfend wär mir ihres Mangels Anblick. Leicester, nicht ihrer Schwelle brauchst du dich zu nahn. Hör meinen rat. Der Zufall hat es eben nach Wunsch gefügt. Heut ist das große Jagen, an Fotheringhay führt der Weg vorbei. Dort kann die Stuart sich im Park ergehn. Du kommst ganz wie von ohngefähr dahin. Es darf nichts als vorherbedacht erscheinen, und wenn es dir zuwider, redest du sie gar nicht an. Elisabeth, begeh ich eine torheit, so ist es eure, Leicester, nicht die meine. Ich will euch heute keinen Wunsch versagen, weil ich von meinen Untertanen allen euch heut am wehesten getan. Ihn zärtlich ansehend. Sei's eine Grille nur von euch, dadurch gibt Neigung sich ja kund, dass sie bewilligt aus freier Gunst, was sie auch nicht gebilligt. Leicester stürzt zu ihren Füßen, der Vorhang fällt. Zweiter Aufzug. Maria Stuart, Trauerspiel von Friedrich von Schiller. Dritter Aufzug, erster bis vierter Auftritt. Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Gegend in einem Park, vorn mit Bäumen besetzt, hinten eine weite Aussicht. Erster Auftritt. Maria tritt in schnellem Lauf hinter Bäumen hervor. Hannah Kennedy folgt langsam. Kennedy, ihr eilet ja, als wenn ihr Flügel hättet. So kann ich euch nicht folgen. Wartet doch. Maria, lass mich der neuen Freiheit genießen. Lass mich ein Kind sein. Sei es mit. Und auf dem grünen Teppich der Wiesen prüfen den leichten, geflügelten Schritt. Bin ich dem finstern Gefängnis entstiegen, hält sie mich nicht mehr, die traurige Gruft? Lass mich in vollen, in durstigen Zügen trinken die freie,
die himmlische Luft. Kennedy. O meine teure Lady, euer Kerker ist nur um ein klein weniges erweitert, ihr seht nur nicht die Mauer, die uns einschließt, weil sie der Bäume dicht Gesträuch versteckt. Maria. O Dank, Dank diesen freundlich grünen Bäumen, die meines Kerkers Mauern mir verstecken. Ich will mich frei und glücklich träumen, warum aus meinem süßen Wahn mich wecken? Umfängt mich nicht der weite Himmelsschoß? Die Blicke, frei und fessellos, ergehen sich in ungemessenen Räumen. Dort, wo die grauen Nebelberge ragen, fängt meines Reiches Grenze an. Und diese Wolken, die nach Mittag jagen, sie suchen Frankreichs fernen Ozean. Eilende Wolken, Segler der Lüfte, wer mit euch wanderte, mit euch schiffte, grüßet mir freundlich mein Jugendland. Ich bin gefangen, ich bin in Banden, ach, ich hab keinen andern Gesandten. Frei in Lüften ist eure Bahn, ihr seid nicht dieser Königin untertan. Kennedy. Ach, teure Lady, ihr seid außer euch, die lang entbehrte Freiheit macht euch schwärmen. Maria. Dort legt ein Fischer den Nachen an. Dieses elende Werkzeug könnte mich retten, brächte mich schnell zu befreundeten Städten. Spärlich nährt es den dürftigen Mann. Beladen wollt ich ihn reich mit Schätzen, einen Zug soll der tun, wie er keinen getan. Das Glück soll der finden in seinen Netzen, nähm er mich ein in den rettenden Kahn. Kennedy. Verlorne Wünsche, seht ihr nicht, dass uns von ferne dort die Spähertritte folgen? Ein finster grausames Verbot scheucht jedes mitleidige Geschöpf aus unserm Wege. Maria. Nein, gute Hanna, glaub mir, nicht umsonst ist meines Kerkers Tor geöffnet worden. Die kleine Gunst ist mir des größern Glücks Verkünderin. Ich irre nicht. Es ist der Liebe tät'ge Hand, der ich sie danke. Lord Leicesters mächt'gen Arm erkenn ich drin. Allmählich will man mein Gefängnis weiten, durch kleineres zum Größern mich gewöhnen, bis ich das Antlitz dessen endlich schaue, der mir die Bande löst auf immerdar. Kennedy. Ach, ich kann diesen Widerspruch nicht reimen, noch gestern kündigt man den Tod euch an, und heute wird euch plötzlich solche Freiheit, auch denen, hört ich sagen, wird die Kette gelöst, auf die die ew'ge Freiheit wartet. Maria. Hörst du das Hifthorn? Hörst du's klingen, mächtigen Rufes, durch Feld und Hain? Ach, auf das mutige Ross mich zu schwingen, an den fröhlichen Zug mich zu reihn. Noch mehr, o die bekannte Stimme, schmerzlich süßer Erinnerung voll. Oft vernahm sie mein Ohr mit Freuden auf des Hochlands bergigten Heiden, wenn die tobende Jagd erscholl. Zweiter Auftritt. Paulet, die vorigen. Paulet. Nun, hab ich's endlich recht gemacht, milady? Verdien ich einmal euern Dank? Maria. Wie, Ritter, seid ihr's, der diese Gunst mir ausgewirkt? Ihr seid's? Paulet.
warum soll ich's nicht sein? Ich war am Hof, ich überbrachte euer Schreiben. Maria. Ihr übergabt es? Wirklich? Tatet ihr's? Und diese Freiheit, die ich jetzt genieße, ist eine Frucht des Briefs? Paulet mit Bedeutung. Und nicht die einzge, macht euch auf eine größre noch gefasst. Maria. Auf eine größre, Sir? Was meint ihr damit? Paulet. Ihr hörtet doch die Hörner. Maria. Zurückfahrend, mit Ahnung. Ihr erschreckt mich. Paulet. Die Königin jagt in dieser Gegend. Maria. Was? Paulet. In wenig Augenblicken steht sie vor euch. Kennedy. Auf Maria zueilend, welche zittert und hinzusinken droht. Wie wird euch, teure Lady, ihr verblasst? Paulet. Nun? Ist's nun nicht recht? War's nicht eure Bitte? Sie wird euch früher gewährt, als ihr gedacht. Ihr wart sonst immer so geschwinder Zunge, jetzt bringet eure Worte an, jetzt ist der Augenblick zu reden. Maria. O, warum hat man mich nicht vorbereitet? Jetzt bin ich nicht darauf gefasst, jetzt nicht. Was ich mir als die höchste Gunst erbeten, dünkt mir jetzt schrecklich, fürchterlich. Komm, Hanna, führ mich ins Haus, dass ich mich fasse, mich erhole. Paulet. Bleibt, ihr müsst sie hier erwarten. Wohl, wohl mag's euch beängstigen, ich glaub's, vor eurem Richter zu erscheinen. Dritter Auftritt, Graf Shrewsbury zu den vorigen. Maria. Es ist nicht darum, Gott, mir ist ganz anders zumut. Ach, edler Shrewsbury, ihr kommt vom Himmel, mir ein Engel zugesendet. Ich kann sie nicht sehn. Rettet, rettet mich von dem verhassten Anblick. Shrewsbury. Kommt zu euch, Königin, fasst euren Mut zusammen, das ist die entscheidungsvolle Stunde. Maria. Ich habe drauf geharret, jahrelang mich drauf bereitet, alles hab ich mir gesagt und ins Gedächtnis eingeschrieben, wie ich sie rühren wollte und bewegen. Vergessen plötzlich, ausgelöscht ist alles, nichts lebt in mir in diesem Augenblick, als meiner Leiden brennendes Gefühl. In blut'gen Hass gewendet wider sie ist mir das Herz. Es fliehen alle guten Gedanken, und, die Schlangenhaare schüttelnd, umstehen mich die finstern Höllengeister. Shrewsbury. Gebietet eurem wild empörten Blut, bezwingt des Herzens Bitterkeit. Es bringt nicht gute Frucht, wenn Hass dem Hass begegnet. Wie sehr auch euer Innres widerstrebe, gehorcht der Zeit und dem Gesetz der Stunde. Sie ist die Mächtige, demütigt euch. Maria. Vor ihr? Ich kann es nimmermehr. Shrewsbury. Tut's dennoch. Sprecht ehrerbietig mit Gelassenheit. Ruft ihre Großmut an. Trotzt nicht, jetzt nicht auf euer Recht, jetzo ist nicht die Stunde. Maria. Ach, mein Verderben hab ich mir erfleht, und mir zum Fluche wird mein Flehn erhört. Nie hätten wir uns sehen sollen, niemals. Daraus kann nimmer, nimmer Gutes kommen.
mögen Feuer und Wasser sich in Liebe begegnen und das Lamm den Tiger küssen. Ich bin zu schwer verletzt, sie hat zu schwer beleidigt, nie ist zwischen uns Versöhnung. Shrewsbury. Seht sie nur erst von Angesicht. Ich sah es ja, wie sie von eurem Brief erschüttert war. Ihr Auge schwamm in Tränen. Nein, sie ist nicht gefühllos, hegt ihr selbst nur besseres Vertrauen. Darum eben bin ich vorausgeeilt, damit ich euch in Fassung setzen und ermahnen möchte. Maria, seine Hand ergreifend. Ach, Talbot, ihr wart stets mein Freund, dass ich in eurer milden Haft geblieben wäre. Es ward mir hart begegnet, Shrewsbury. Shrewsbury. Vergesst jetzt alles, darauf denkt allein, wie ihr sie unterwürfig wollt empfangen. Maria. Ist Burleigh auch mit ihr, mein böser Engel? Shrewsbury. Niemand begleitet sie als Graf von Leicester. Maria. Lord Leicester. Shrewsbury. Fürchtet nichts von ihm, nicht er will euren Untergang. Sein Werk ist es, dass euch die Königin die Zusammenkunft bewilligt. Maria. Ach, ich wußt es wohl. Shrewsbury. Was sagt ihr? Paulet. Die Königin kommt. Alles weicht auf die Seite, nur Maria bleibt auf die Kennedy gelehnt. Vierter Auftritt. Die vorigen: Elisabeth, Graf Leicester, Gefolge. Elisabeth zu Leicester. Wie heißt der Landsitz? Leicester. Fotheringhay Schloss. Elisabeth zu Shrewsbury. Schickt unser Jagdgefolg voraus nach London. Das Volk drängt allzu heftig in den Straßen. Wir suchen Schutz in diesem stillen Park. Talbot entfernt das Gefolge. Sie fixiert mit den Augen die Maria, indem sie zu Paulet weiterspricht. Mein gutes Volk liebt mich zu sehr. Unmäßig, abgöttisch sind die Zeichen seiner Freude. So ehrt man einen Gott, nicht einen Menschen. Maria, welche diese Zeit über halb ohnmächtig auf die Amme gelehnt war, erhebt sich jetzt, und ihr Auge begegnet dem gespannten Blick der Elisabeth. Sie schaudert zusammen und wirft sich wieder an der Amme Brust. O Gott, aus diesen Zügen spricht kein Herz. Elisabeth. Wer ist die Lady? Ein allgemeines Schweigen. Leicester. Du bist zu Fotheringhay, Königin. Elisabeth stellt sich überrascht und erstaunt, einen finstern Blick auf Leicestern richtend. Wer hat mir das getan? Lord Leicester? Leicester. Es ist geschehen, Königin, und nun der Himmel deinen Schritt hieher gelenkt, so lass die Großmut und das Mitleid siegen. Shrewsbury. Lass dich erbitten, königliche Frau, dein Aug auf die Unglückliche zu richten, die hier vergeht vor deinem Anblick. Maria rafft sich zusammen und will auf die Elisabeth zugehen, steht aber auf halbem Weg schaudernd still, ihre Gebärden drücken den heftigsten Kampf aus. Elisabeth. Wie, my lords, wer war es denn, der eine tiefgebeugte mir angekündigt? Eine stolze find ich, vom Unglück keineswegs geschmeidigt. Maria. Sei's,
ich will mich auch noch diesem unterwerfen. fahr hin, ohnmächt'ger stolz der edeln seele, ich will vergessen, wer ich bin und was ich litt. Ich will vor ihr mich niederwerfen, die mich in diese schmach hinunterstieß. Sie wendet sich gegen die Königin. Der Himmel hat für euch entschieden, Schwester. Gekrönt vom Sieg ist euer glücklich Haupt. Die Gottheit bet ich an, die euch erhöhte. Sie fällt vor ihr nieder. Doch seid auch ihr nun edelmütig, Schwester. Lasst mich nicht schmachvoll liegen. Eure Hand streckt aus, reicht mir die königliche Rechte, mich zu erheben von dem tiefen Fall. Elisabeth, zurücktretend. Ihr seid an eurem Platz, Lady Maria, und dankend preis ich meines Gottes Gnade, der nicht gewollt, dass ich zu euren Füßen so liegen sollte, wie ihr jetzt zu meinen. Maria, mit steigendem Affekt. Denkt an den Wechsel alles Menschlichen. Es leben Götter, die den Hochmut rächen. Verehret, fürchtet sie, die Schrecklichen, die mich zu euren Füßen niederstürzen. Um dieser fremden Zeugen willen ehrt in mir euch selbst, entweihet, schändet nicht das Blut der Tudor, das in meinen Adern wie in den euren fließt. O Gott im Himmel, steht nicht da, schroff und unzugänglich, wie die Felsenklippe, die der Strandende vergeblich ringend zu erfassen strebt. Mein alles hängt, mein Leben, mein Geschick, an meiner Worte, meiner Tränen Kraft. Löst mir das Herz, dass ich das eure rühre. Wenn ihr mich anschaut mit dem Eisesblick, schließt sich das Herz mir schaudernd zu, der Strom der Tränen stockt und kaltes Grausen fesselt die Flehensworte mir im Busen an. Elisabeth, kalt und streng. Was habt ihr mir zu sagen, Lady Stuart? Ihr habt mich sprechen wollen. Ich vergesse die Königin, die schwer beleidigte, die fromme Pflicht der Schwester zu erfüllen, und meines Anblicks Trost gewähr ich euch. Dem Trieb der Großmut folg ich, setze mich gerechtem Tadel aus, dass ich so weit heruntersteige. Denn ihr wisst, dass ihr mich habt ermorden lassen wollen. Maria, womit soll ich den Anfang machen, wie die Worte klüglich stellen, dass sie euch das Herz ergreifen, aber nicht verletzen? O Gott, gib meiner Rede Kraft und nimm mir jeden Stachel, der verwunden könnte. Kann ich doch für mich selbst nicht sprechen, ohne euch schwer zu verklagen, und das will ich nicht. Ihr habt an mir gehandelt, wie nicht recht ist, denn ich bin eine Königin wie ihr, und ihr habt als Gefangne mich gehalten. Ich kam zu euch als eine Bittende, und ihr, des Gastrechts heilige Gesetze, der Völker heilig Recht in mir verhöhnend, schlosst mich in Kerkermauern ein. Die Freunde, die Diener werden grausam mir entrissen. Unwürd'gem Mangel werd ich preisgegeben, man stellt mich vor ein schimpfliches Gericht. Nichts mehr davon, ein ewiges Vergessen bedecke, was ich Grausames erlitt. Seht,
ich will alles eine schickung nennen. Ihr seid nicht schuldig, ich bin auch nicht schuldig. Ein böser geist stieg aus dem abgrund auf, den haß in unsern herzen zu entzünden, der unsre zarte jugend schon entzweit. Er wuchs mit uns, und böse menschen fachten der unglückselgen flamme atem zu. wahnsinnge eiferer bewaffneten mit schwert und dolch die unberufne hand. das ist das fluchgeschick der könige, dass sie entzweit die welt in haß zerreißen und jeder zwietracht furien entfesseln. jetzt ist kein fremder mund mehr zwischen uns, nähert sich ihr zutraulich und mit schmeichelndem ton. wir stehn einander selbst nun gegenüber. jetzt schwester redet, nennt mir meine schuld, ich will euch völliges genügen leisten. ach, dass ihr damals mir gehör geschenkt, als ich so dringend euer auge suchte. es wäre nie so weit gekommen, nicht an diesem traur'gen ort geschähe jetzt die unglückselig traurige begegnung. elisabeth, mein guter stern bewahrte mich davor, die natter an den busen mir zu legen. nicht die geschicke, euer schwarzes herz klagt an, die wilde ehrsucht eures hauses. nichts feindliches war zwischen uns geschehn, da kündigte mir euer ohm, der stolze herrschwütge priester, der die freche hand nach allen kronen streckt, die fehde an, betörte euch mein wappen anzunehmen, euch meine königstitel zuzueignen, auf tod und leben in den kampf mit mir zu gehn. wen rief er gegen mich nicht auf? der priester zungen und der völker schwert, des frommen wahnsinns fürchterliche waffen. hier selbst im friedenssitze meines reichs blies er mir der empörung flammen an. doch gott ist mit mir, und der stolze priester behält das feld nicht. meinem haupte war der streich gedrohet, und das eure fällt. maria, ich steh in gottes hand, ihr werdet euch so blutig eurer macht nicht überheben. elisabeth, wer soll mich hindern? euer oheim gab das beispiel allen königen der welt, wie man mit seinen feinden frieden macht. die sankt barthélemy sei meine schule. was ist mir blutsverwandtschaft, völkerrecht? die kirche trennet aller pflichten band, den treubruch heiligt sie, den königsmord. ich übe nur, was eure priester lehren. sagt, welches pfand gewährte mir für euch, wenn ich großmütig eure bande löste? mit welchem schloß verwahr ich eure treue, das nicht sankt peters schlüssel öffnen kann? gewalt nur ist die einzge sicherheit, kein bündnis ist mit dem gezücht der schlangen. maria, o, das ist euer traurig finstrer argwohn. ihr habt mich stets als eine feindin nur und fremdlingin betrachtet.
hättet ihr zu eurer erbin mich erklärt wie mir gebührt, so hätten dankbarkeit und liebe euch eine treue freundin und verwandte in mir erhalten. Elisabeth: draußen, Lady Stuart, ist eure freundschaft, euer haus das papsttum, der mönch ist euer bruder. Euch zur erbin erklären, der verräterische fallstrick, dass ihr bei meinem leben noch mein volk verführtet, eine listige armida, die edle jugend meines königreichs in eurem buhlernetze schlau verstricktet, dass alles sich der neu aufgehenden sonne zuwendete und ich, Maria: regiert in frieden, jedwedem anspruch auf dies reich entsag ich. Ach, meines geistes schwingen sind gelähmt, nicht größe lockt mich mehr. Ihr habt's erreicht, ich bin nur noch der schatten der Maria. Gebrochen ist in langer kerkerschmach der edle mut. Ihr habt das äußerste an mir getan, habt mich zerstört in meiner blüte. Jetzt macht ein Ende, Schwester, sprecht es aus, das Wort, um dessentwillen ihr gekommen, denn nimmer will ich glauben, dass ihr kamt, um euer Opfer grausam zu verhöhnen. Sprecht dieses Wort aus, sagt mir, ihr seid frei, Maria, meine macht habt ihr gefühlt, jetzt lernet meinen edelmut verehren. Sagt's, und ich will mein leben, meine freiheit als ein geschenk aus eurer hand empfangen. Ein wort macht alles ungeschehn, ich warte darauf, o lasst mich's nicht zu lang erharren. Weh euch, wenn ihr mit diesem wort nicht endet, denn wenn ihr jetzt nicht segenbringend, herrlich wie eine gottheit von mir scheidet, Schwester, nicht um dies ganze reiche eiland, nicht um alle länder, die das meer umfasst, möcht ich vor euch so stehn, wie ihr vor mir. Elisabeth: bekennt ihr endlich euch für überwunden? Ist's aus mit euren ränken? Ist kein mörder mehr unterweges? Will kein abenteurer für euch die traur'ge ritterschaft mehr wagen? Ja, es ist aus, Lady Maria, ihr verführt mir keinen mehr. Die Welt hat andre sorgen, es lüstet keinen, euer vierter Mann zu werden, denn ihr tötet eure freier wie eure Männer. Maria auffahrend: Schwester, Schwester, o Gott, Gott, gib mir Mäßigung. Elisabeth sieht sie lange mit einem Blick stolzer Verachtung an. Das also sind die Reizungen, Lord Leicester, die ungestraft kein Mann erblickt, daneben kein andres weib sich wagen darf zu stellen. Fürwahr, der Ruhm war wohlfeil zu erlangen, es kostet nichts, die allgemeine schönheit zu sein, als die gemeine sein für alle. Maria: das ist zu viel. Elisabeth: ha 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 ha! Jetzt zeigt ihr euer wahres Gesicht, bis jetzt war's nur die larve. Maria von Zorn glühend, doch mit einer edeln würde: ich habe menschlich, jugendlich gefehlt,
die Macht verführte mich, ich hab es nicht verheimlicht und verborgen, falschen Schein hab ich verschmäht mit königlichem freimut. Das ärgste weiß die welt von mir, und ich kann sagen, ich bin besser als mein ruf. Weh euch, wenn sie von euren taten einst den ehrenmantel zieht, womit ihr gleißend die wilde glut verstohlner lüste deckt. Nicht ehrbarkeit habt ihr von eurer mutter geerbt, man weiß, um welcher tugend willen anna von boleyn das schafott bestiegen. shrewsbury tritt zwischen beide königinnen. O gott des himmels, muß es dahin kommen, ist das die mäßigung, die unterwerfung, lady maria? maria. mäßigung, ich habe ertragen, was ein mensch ertragen kann. fahr hin, lammherzige gelassenheit, zum himmel fliehe, leidende geduld, spreng endlich deine bande, tritt hervor aus deiner höhle, lang verhaltner groll, und du, der dem gereizten basilisk den mordblick gab, leg auf die zunge mir den gift'gen pfeil. shrewsbury. o sie ist außer sich, verzeih der rasenden, der schwer gereizten. elisabeth für zorn sprachlos, schießt wütende blicke auf marien. leicester in der heftigsten unruhe sucht die elisabeth hinwegzuführen. höre die wütende nicht an, hinweg, hinweg von diesem unglückselgen ort. maria. der thron von england ist durch einen bastard entweiht, der briten edelherzig volk durch eine list'ge gauklerin betrogen. regierte recht, so läget ihr vor mir im staube jetzt, denn ich bin euer könig. elisabeth geht schnell ab, die lords folgen ihr in der höchsten bestürzung. dritter Aufzug, vierter Auftritt. Maria Stuart, Trauerspiel von Friedrich von Schiller. Dritter Aufzug, 5. bis 8. Auftritt. Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. 5. Auftritt. Maria, Kennedy. Kennedy. O, was habt ihr getan? Sie geht in Wut. Jetzt ist es aus, und alle Hoffnung schwindet. Maria, noch ganz außer sich. Sie geht in Wut, sie trägt den Tod im Herzen. Der Kennedy um den Hals fallend. O, wie mir wohl ist, Hannah, endlich, endlich, nach Jahren der Erniedrigung, der Leiden, ein Augenblick der Rache, des Triumphs. Wie Bergeslasten fällt's von meinem Herzen, das Messer stieß ich in der feindin Brust. Kennedy. Unglückliche, der Wahnsinn reißt euch hin, ihr habt die Unversöhnliche verwundet, sie führt den Blitz, sie ist die Königin, vor ihrem buhlen habt ihr sie verhöhnt. Maria. vor Leicesters Augen hab ich sie erniedrigt, er sah es, er bezeugte meinen Sieg, wie ich sie niederschlug von ihrer Höhe, er stand dabei, mich stärkte seine Nähe. 6. Auftritt. Mortimer zu den vorigen. Kennedy. O Sir, welch ein Erfolg! Mortimer. Ich hörte alles. Gibt
der amme ein Zeichen, sich auf ihren Posten zu begeben, und tritt näher. Sein ganzes Wesen drückt eine heftige, leidenschaftliche Stimmung aus. Du hast gesiegt, du tratst sie in den Staub, du warst die Königin, sie, der Verbrecher. Ich bin entzückt von deinem Mut, ich bete dich an, wie eine Göttin groß und herrlich erscheinst du mir in diesem Augenblick. Maria. Ihr spracht mit Leicestern, überbrachtet ihm mein Schreiben, mein Geschenk. O redet, Sir. Mortimer, mit glühenden Blicken sie betrachtend. Wie dich der edle königliche Zorn umglänzte, deine Reize mir verklärte. Du bist das schönste Weib auf dieser Erde. Maria. Ich bitt euch, Sir, stillt meine Ungeduld. Was spricht my Lord? O sagt, was darf ich hoffen? Mortimer. Wer? Er? Das ist ein feiger, elender. Hofft nichts von ihm, verachtet ihn, vergesst ihn. Maria. Was sagt ihr? Mortimer. Er euch retten und besitzen, er euch, er soll es wagen, er. Mit mir muß er auf Tod und Leben darum kämpfen. Maria. Ihr habt ihm meinen Brief nicht übergeben? O, dann ist's aus. Mortimer. Der Feige liebt das Leben. Wer dich will retten und die Seine nennen, der muß den Tod beherzt umarmen können. Maria. Er will nichts für mich tun? Mortimer. Nichts mehr von ihm. Was kann er tun? Und was bedarf man sein? Ich will dich retten, ich allein. Maria. Ach, was vermögt ihr? Mortimer. Täuschet euch nicht mehr, als ob es noch wie gestern mit euch stünde. So wie die Königin jetzt von euch ging, wie dies Gespräch sich wendete, ist alles verloren, jeder Gnadenweg gesperrt. Der Tat bedarf's jetzt. Kühnheit muß entscheiden, für alles werde alles frisch gewagt. Frei müsst ihr sein, noch eh der Morgen tagt. Maria. Was sprecht ihr? Diese Nacht? Wie ist das möglich? Mortimer. Hört, was beschlossen ist. Versammelt hab ich in heimlicher Kapelle die Gefährten. Ein Priester hörte unsere Beichte an. Ablass ist uns erteilt für alle Schulden, die wir begingen. Ablass im Voraus für alle, die wir noch begehen werden. Das letzte Sakrament empfingen wir, und fertig sind wir zu der letzten Reise. Maria. O welche fürchterliche Vorbereitung! Mortimer. Dies Schloss ersteigen wir in dieser Nacht. Der Schlüssel bin ich mächtig. Wir ermorden die Hüter, reißen dich aus deiner Kammer gewaltsam. Sterben muß von unserer Hand, dass niemand überbleibe, der den Raub verraten könne, jede lebende Seele. Maria. Und Drury, Paulet, meine Kerkermeister? O eher werden sie ihr letztes Blut. Mortimer. Von meinem Dolche fallen sie zuerst. Maria. Was? Euer Oheim? Euer zweiter Vater? Mortimer. Von meinen Händen stirbt er, ich ermord ihn. Maria. O blutger Frevel! Mortimer. Alle Frevel sind vergeben im Voraus. Ich kann das Ärgste begehen
und ich will's. Maria. O schrecklich, schrecklich! Mortimer. Und müßt ich auch die Königin durchbohren, ich hab es auf die Hostie geschworen. Maria. Nein, Mortimer, eh so viel Blut um mich. Mortimer. Was ist mir alles Leben gegen dich und meine Liebe? Mag der Welten Band sich lösen, eine zweite Wasserflut, herwogend alles Atmende verschlingen? Ich achte nichts mehr, eh ich dir entsage, nahe sich das Ende aller Tage. Maria, zurücktretend. Gott, welche Sprache, Sir, und welche Blicke! Sie schrecken, sie verscheuchen mich. Mortimer, mit irren Blicken und im Ausdruck des stillen Wahnsinns. Das Leben ist nur ein Moment, der Tod ist auch nur einer. Man schleife mich nach Tyburn, Glied für Glied, zerreiße man mit glühender Eisenzange, indem er heftig auf sie zugeht mit ausgebreiteten Armen. Wenn ich dich, heißgeliebte, umfange. Maria, zurücktretend. Unsinniger, zurück! Mortimer. An dieser Brust, auf diesem liebeatmenden Munde. Maria. Um Gottes Willen, Sir, lasst mich hineingehen. Mortimer. Der ist ein Rasender, der nicht das Glück festhält in unauflöslicher Umarmung, wenn es ein Gott in seine Hand gegeben. Ich will dich retten, kost es 1000 Leben, ich rette dich, ich will es. Doch so wahr Gott lebt, ich schwör's, ich will dich auch besitzen. Maria. O will kein Gott, kein Engel mich beschützen? Furchtbares Schicksal, grimmig schleuderst du von einem Schrecknis mich dem andern zu. Bin ich geboren, nur die Wut zu wecken? Verschwört sich Hass und Liebe, mich zu schrecken? Mortimer. Ja, glühend wie sie hassen, lieb ich dich. Sie wollen dich enthaupten, diesen Hals, den blendend weißen, mit dem Beil durchschneiden. O weihe du dem Lebensgott der Freuden, was du dem Hasse blutig opfern mußt. Mit diesen Reizen, die nicht dein mehr sind, beselige den glücklichen Geliebten. Die schöne Locke, dieses seidne Haar, verfallen schon den finstern Todesmächten, gebrauch's, den Sklaven ewig zu umflechten. Maria. O welche Sprache muß ich hören, Sir? Mein Unglück sollt euch heilig sein, mein Leiden, wenn es mein königliches Haupt nicht ist. Mortimer. Die Krone ist von deinem Haupt gefallen, du hast nichts mehr von ird'scher Majestät. Versuch es, lass dein Herrscherwort erschallen, ob dir ein Freund, ein Retter aufersteht. Nichts blieb dir als die rührende Gestalt der hohen Schönheit, göttliche Gewalt, die lässt mich alles wagen und vermögen, die treibt dem Beil des Henkers mich entgegen. Maria. O wer errettet mich von seiner Wut? Mortimer. Verwegner Dienst belohnt sich auch verwegen. Warum verspritzt der Tapfere sein Blut? Ist Leben doch des Lebens höchstes Gut? Ein Rasender,
der es umsonst verschleudert. Erst will ich ruhn an seiner wärmsten brust. Er presst sie heftig an sich. Maria, o muß ich Hilfe rufen gegen den Mann, der mein Erretter. Mortimer, du bist nicht gefühllos, nicht kalter Strenge klagt die Welt dich an. Dich kann die heiße Liebesbitte rühren, du hast den Sänger Rizzio beglückt, und jener Boswell durfte dich entführen. Maria, Vermessener! Mortimer, er war nur dein Tyrann, du zittertest vor ihm, da du ihn liebtest. Wenn nur der Schrecken dich gewinnen kann, beim Gott der Hölle. Maria, lasst mich, raset ihr? Mortimer, erzittern sollst du auch vor mir. Kennedy, hereinstürzend. Man naht, man kommt, bewaffnet Volk erfüllt den ganzen Garten. Mortimer, auffahrend und zum Degen greifend. Ich beschütze dich. Maria, o Hanna, rette mich aus seinen Händen. Wo find ich, Ärmste, einen Zufluchtsort? Zu welchem Heiligen soll ich mich wenden? Hier ist Gewalt, und drinnen ist der Mord. Sie flieht dem Hause zu. Kennedy folgt. 7. Auftritt. Mortimer, Paulet und Drury, welche außer sich hereinstürzen. Gefolge eilt über die Szene. Paulet, verschließt die Pforten, zieht die Brücken auf. Mortimer, oheim, was ist's? Paulet, wo ist die Mörderin? Hinab mit ihr ins finsterste Gefängnis. Mortimer, was gibt's? Was ist geschehn? Paulet, die Königin, verfluchte Hände, teuflisches Erkühnen. Mortimer, die Königin, welche Königin? Paulet, von England, sie ist ermordet auf der Londner Straßen. Eilt ins Haus. 8. Auftritt. Mortimer, gleich darauf O'Kelly. Mortimer, bin ich im Wahnwitz? Kam nicht eben jemand vorbei und rief, die Königin sei ermordet? Nein, nein, mir träumte nur. Ein Fieberwahn bringt mir als wahr und wirklich vor den Sinn, was die Gedanken grässlich mir erfüllt. Wer kommt? Es ist O'Kell, so schreckenvoll. O'Kelly, hereinstürzend. Flieht, Mortimer, flieht, alles ist verloren. Mortimer, was ist verloren? O'Kelly, fragt nicht lange, denkt auf schnelle Flucht. Mortimer, was gibt's denn? O'Kelly, Sauvage führte den Streich, der Rasende. Mortimer, so ist es wahr? O'Kelly, wahr, wahr, o rettet euch. Mortimer, sie ist ermordet, und auf den Thron von England steigt Maria. O'Kelly, ermordet? Wer sagt das? Mortimer, ihr selbst. O'Kelly, sie lebt, und ich und ihr, wir alle sind des Todes. Mortimer, sie lebt. O'Kelly, der Stoß ging fehl, der Mantel fing ihn auf, und Shrewsbury entwaffnete den Mörder. Mortimer, sie lebt. O'Kelly, lebt, um uns alle zu verderben. Kommt, man umzingelt schon den Park. Mortimer, wer hat das Rasende getan? O'Kelly, der Barnabit aus Toulon war's,
den ihr in der kapelle tiefsinnig sitzen saht, als uns der mönch das anathem ausdeutete, worin der papst die königin mit dem fluch belegt. Das nächste, kürzeste wollt er ergreifen, mit einem kecken streich die kirche gottes befrein, die martyrkrone sich erwerben. dem priester nur vertraut er seine tat, und auf dem londner weg ward sie vollbracht. Mortimer, nach einem langen stillschweigen. O, dich verfolgt ein grimmig, wütend Schicksal, Unglückliche. Jetzt, ja, jetzt musst du sterben, dein Engel selbst bereitet deinen Fall. Okelly, sagt, wohin wendet ihr die Flucht? Ich gehe, mich in des Nordens Wäldern zu verbergen. Mortimer, flieht hin, und Gott geleite eure Flucht. Ich bleibe. Noch versuch ich's, sie zu retten, wo nicht, auf ihrem Sarge mir zu betten. Gehen ab zu verschiedenen Seiten. Dritter Aufzug. Maria Stuart, Trauerspiel von Friedrich von Schiller. Vierter Aufzug, 1. bis 5. Auftritt. Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Vorzimmer. 1. Auftritt. Graf Aubespine, Kent und Leicester. Aubespine. Wie steht's um ihre Majestät? My Lords, ihr seht mich noch ganz außer mir für Schrecken. Wie ging das zu? Wie konnte